Und dann schlürfen wir genüsslich in das Mikrofon hinein. Geht da schon was? Ich mach einfach weiter. Das ist das schlimmste Geräusch, mit dem du mich am krassesten triggern kannst. Übrigens. Mike! Stop it! Was sagt er? Habe der heute mal wieder ein Zehner Zähfix Spendenaufruf in 3, 2, 1, Bummem. Bummem! Mein Mike is always merci, nix Spendenaufruf. Schnaunzen, Schmidi, habe die Ehre, merci für den Euro. Mike, merci für den Zehner. So, jetzt gehen wir erstmal weiter. So, pass auf. Oh. Kennst du das, wenn du mit anderen Leuten im Discord bist und so und irgendjemand ist immer dabei, der entweder ins Mikro schnauft, der verdammte Schreibmaschine daheim hat oder isst oder den da macht? Jetzt ist schon wieder los. Der Burger. Gas geben heit, die Story is brutal guat, zumindest bis zu der Stellen, wo i bin. Genießt's es mitnand. PS, a bissal WOS gibt's heit, weil die letzten Male nix war, wo mir Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Bissal was. Andi, soll ich noch sagen dazu? Soll ich noch sagen dazu? Goldener Rahmen, stop it. Please. Und merci. Ich hoff, dass das Spiel gut wird. Ich hoff, dass wir so wenig Bugs haben wie möglich. Und mich freut, dass endlich einmal jemand sagt, hey, das ist voll geil. Und nicht, hier ist Cyberpunk. Auf meiner Basic PS4 und Xbox läuft's überhaupt nicht. Ich hab bloß 8 Frames. Boah, ich kann's nimmer hören. Was habt's denn gemeint, Alter? Fix Letten! Andi, merci für die 50er, ist zwei und du weißt, dass ich weiß nie, was ich drauf sagen soll. Deswegen hab ich kurz einen Epileppi rausgehauen. Ich hoff, das hat passt. Merci dir, Alter. Herr Bernhard, merci für den Fünfer. Da kauft der Birger jetzt mal ein paar Ohrstöpsel. Schöne Grüße aus Unterfranken. Die hört eh schon nix mehr. Das ist der einzige Grund, warum er da ist, glaub ich. Felix, merci. So, jetzt erst einmal im Moment einmal die ursprünglichen Rituale. Habe! Events, Birger, Montag, 20 Uhr, Cyber. Ich brauch so ein Stream Deck, da wo ich draufdruck und dann animiert's meine Kamera so. Das wär voll super, wie in die Videos. Wer hat sowas schon? Ich mag sowas. Geht sowas? Kann man Elemente in OBS herein animieren? Mit Hotkeys? Das wär geil. Machen wir so. Cyber! Und dann dreht sich, das wär voll super, Alter. Ja, das überlege ich mir bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre miteinander. Wie geht's euch? Mir geht's gut. Bruder, am Montag, am Mittwoch sperren wir zu. Du, da sperren wir zu. Da sperren wir alles zu. Ich weiß schon, jetzt kommt der einer mit seinem Corona-Scheiß. Nein, da sperren wir zu, Alter. Aber wieder genauso weit wie im April. Was wir dann tun, das weiß ich noch nicht. Schleudern auf alle Fälle, würd ich sagen. Kutzer, merci für den Euro. Feuerwehrler Jan, merci für den Drilling. Servus, Birger, hoffentlich hast du ein schönes Wochenende gehabt. Hab ich gehabt. War gemütlich. Wobei ich momentan schon wieder so viel an Annex von in der Früh bis auf die Nacht umeinander wurschtel. Kruzifix, du asozialer Wichser! Was soll die Scheiße, Alter? Weil ich grad was getrunken hab. Trinken wir lieber nochmal hinten rein, damit nichts passiert. Ins Mikro koppen ist wirklich asozial. Ja, das wissen wir alle, wenn wir da haben. War keine Absicht. Entschuldigung. I'm serious. Alex! Da, David Dritt. Da hast du dich ein wenig verdrückt, aber das D ist so massiv weit weg vom H, dass ich nicht ganz weiß, ob das vielleicht Absicht war. Ich weiß nicht. Alex, merci für deine 3,50. Kurzi, merci für den Zwickel. Servus, Birger, grad in deinem Shop bestellt und den Zwickelhaus. Ich hab leider keinen Zwickel nicht da, sonst tät ich mir jetzt einen ins Gesicht hauen. Kurzi, Finger von der Alten lassen. Merci dir. Stolzer Lebenssepp! Also 8,60. Servus, Birger, Grüß nach London, auf einen geilen Stream heute, Hashtag Kapuziner Weißbier. Ich hoff, dass er gut wird. Merci as always, Mister Stolzer Löwe. Herr Schulz, auf geht's, Birger, geil wird's, coole Story plus Birger ist gleich mega Montag. Es ist auch einmal so, wir machen mal, währenddessen wir Cyberpunk spielen, so wenig Blödsinn, weniger Blödsinn wie normal, weil ich einfach das Spiel auch so erleben möchte, wie ich es normalerweise auch erleben würde. Kann man jetzt mal wieder Ruhe geben? It doesn't stop. This shit doesn't stop. I can say what I want, this shit doesn't stop. Manu, merci für den Euro. Tanzender Wolf, habe die Ehre, Birger, Grüß aus der Quarantäne. Quarantäne. Ja, die haben wir mit, hol ich. Du dich nicht runter, bist nicht mehr allein. Keiner muss allein in der Quarantäne sein. Ja, Themaverfehlung. Manu, frisch getrennt und darf nichts mit Freunden machen. Vielen, vielen Dank, dass du mich aus der schlechten Laune ziehst. Herr Manu, ich tu, was ich kann. Merci, das muss dich kein Geld nicht kosten. Merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. Eisenwurzler, Real Hirsch, merci für den Euro. Eisenwurzler, hab ich dir, kriegst du 1% von meinem Corona-Zuschlag. Oh, so, gar nicht so, Corona-Zuschlag ist gar nicht so wenig. Was tust du? Bist du quasi Pflegekraft? Sag ich das richtig? Haben se 300 Euro hingeschissen? Haben se nicht mehr gehabt oder was? Das versteh ich nicht. Also nicht, dass du mir jetzt mehr von deinem Dings da gibst, sondern halt ich eigentlich für eine Frechheit. Aber gut, was weiß ich schon. Ja, Eisenwurzler, merci dir. So, jetzt kriegen wir noch schnell mal einen Haufen rein. Habe die Ehre an dem Force Quarter, an dem Firehunter, an die Kerstin, an den Lavu, an den Flip, an den Flugbison, an den Bierhammer, an den Drwutz, an den Sprengi, an den Filzen Rob, an den Martin Schulz, an den Kruzifix, an den Elias Kauf, an den Matthias, an den Sisei, an den Stoffel, der schon wieder 2 Geld hat. Kruzifix, stop it, please. Stoffel, merci as always. Und Servus zurück. Servus, Stoffel! Da Stoffelbomb 10 Euro. Jetzt liest sie es auch noch vor. Wieso tut's denn das eigentlich? Verstehe ich nicht. Verstehe die Frage nicht, ne? Grüßen wir weiter. Stoffel, merci, Alter. Weißt du eh, was ist. Elias, an den Volksfest-Depp, an den Spitzenberg, an den Grascha, an den Bertelbuch, an den Felix, an den Alex, an den Hütti, an den Smurf und an alle anderen Mods habe die Ehre, außer der Padre, der glaub ich schon besoffen und hat verschlafen. Zwei Strikes hast du schon kassiert, Padre. Einen kriegst du, dann war's es. Dann war's es mit dem Ankündigungsleid. An den Stotzi, an den Flugbison, an den Löwenfreund, an den 112 Craig, an den Tom Black, an den Josef, an den Mainmaker, an den Oskar, an den Andreas, an den Hias, an den Volksfest-Deppen, den haben wir schon gehabt. Das ist mir aber wurscht. Ans Gurkenbrot. ApoReds Gurkenbrot. Und der ApoRed Gurkenbrot. Warum hat der Gurkenbrot? Tut er mit dem. Das ist ein Gurkenbrot. Eat Gurksbrote. Nice. So, wo waren wir? Seid schön! Ein Donation, aber zwei Fragen. Meinung zu Among Us und magst du Weihnachtskeks? Beides nebenbei beim Stream. Also Weihnachtskeks sind für mich nicht Weihnachtskeks, sondern Plätzerl oder Platzerl. Da scheiden sich die Geister. Da kenn ich mich auch nicht so recht aus. Ja. Und meine Meinung zu Among Us, Geniestreich an Gameplay und das ebenfalls ein sehr gutes Beispiel für Scheiß auf Grafik, Gameplay, ist alles. Macht aber leider Gottes nur Spaß unter Freunden. Und sonst mit Randoms brauchst du das nicht spielen, glaub ich. Jetzt hat er Ruhe! Mein Maker, neue Mitglieder werden nicht angezeigt. Ich hab's schon gespannt. Wir haben die ganzen neuen Mitglieder. Der Philipp Stun, Mister Philipp Stun. Habe die Ehre in den Chat. Habe die Ehre, Philipp Stun. Wart, ich ruf an. Vorstand, was ist da los? Warum werden schon wieder keine Mitglieder angezeigt? Ich weiß nicht! Was, ich weiß nicht! Wieso rede ich eigentlich mit mir selber? Wen haben wir noch? Philipp Stun, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Wen haben wir noch? Einen Alex S. Merci für die Mitgliedschaft. Ich weiß nicht, warum es nicht triggert wird. Ich hab's mir tatsächlich vorher grad noch im Streamlabs angeschaut und es geht schon wieder nicht. Es ist so zum Kotzen. Und es tut mir so leid für die Leute, die da Mitglied werden und das nicht angezeigt wird. Der Devil Deluxe hat geresubbt. Merci für deinen Resub. Dankeschön, Leute. Leute, wer soll denn das alles lesen? Sag. Kruzifix, Mann. Mein Maker, merci für den Hinweis. Stolzer Löwenzepp, muss leider arbeiten, hab keinen Lockdown, Buchhalter muss auch immer, das geht schon. Ja, der geht aber von daheim aus. Und dass wir daheim bloß 10% dafür arbeiten, das wissen wir alle. Devil Deluxe, der Birger hat mir einen Hoodie von dir bestellt. Devil Deluxe, den hättest du jetzt nicht nur mit 4,50 Euro schmeißen müssen. Merci für deine 4,50 Euro. Herr Siegel, habe dritt Birger auf einen schönen Abend. Ich hoffe, dass wir von schlimmen Bugs verschont bleiben. Wir werden sehen. Kalle Schwensen, du Chef, jetzt mal ernsthaft. Merci für alles, aber das mit der Creme. Aber das mit der Creme. Was? Das war nix, ey. Hat sich angefühlt wie Verbrennungen dritten Grades. Mann, die fahren mir. Was? Aber das mit der Creme. Was? Aber das mit der Creme. Mit der Creme war nix. Ich weiß nicht, was du meinst, Alter. Ich weiß nicht, was du meinst, Alter. Put some lube on it. And everything is gonna be fine. We need some Nivea lube. Ich weiß nicht, was, Herr Kalle Schwensen, ich weiß nicht, was du meinst, Alter. Ich überleg grad so, mit der Creme, das war nix, das hat sich angefühlt wie Verbrennungen dritten Grades. Mann, die Pfanne, ich weiß nicht mehr, was haben wir da geredet? Ich weiß nicht mehr. Ich sag dir, was es ist. Kalle Schwensen, es tut mir leid, Alter. Ich find übrigens deinen Namen ultra ulkig. Keine Ahnung warum. Kalle Schwensen. Der Schwensen-Kalle. Nein, Kalle Schwensen ist lustiger. Mattel, ich bin der Handpanzerkommandant und auch dabei. Aber die aus dem Allgäu. Hey, Mattel, merci für deinen Fünfer. Einen Handpanzerkommandanten kann man brauchen. Herr Bayer, servus, drin, Ossi ist auch wieder da. Bin vollgefressen. Mister Gockelmann war so groß und der Magen zu klein. Mister Martin Bayer, dann, ich hab gehört, dass der Kickerlosch schuld ist. Ja, der ist so fettig, Alter, da speibst du her. So, Leute, jetzt ist, nein, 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 jetzt kommt der auch noch, warum? Ah, ich fix Letten, Alter, was ist los? Was haben wir da? Habedere. Habedere! Schätzungen, wie ihr oft, dass der Spaß halt. Ja, man kann mir Tipps abgeben. Scheiß Programm zum Lernen. Gib dir Mühe, du. Streamer. Ich bin, Entschuldigung, mein Name Birger, ich bin Qualitätsstreamer. Hashtag Qualitätsstreamer, das Wort gefällt mir. Ah, das ist gut. Das ist gut, das ist gut. Herr Jager, as always, merci, der 20er ist 2 und du weißt es aber, bei dir sag ich eh schon nichts mehr, weil es eh schon wurscht ist. Das hilft sowieso nichts. Birger ist doch da, bei dir, ja, ich bin aber nicht mehr, was? Die schmeiß aber nicht, du hast ja grad geschmissen. Merci für den Zwickel, Birgers Tochter. Domincraft. Hab mir den Merch gekauft, aber bester Mundart-Kanal. Merci für den Zwickel, das hätt dich en Zwickel nicht kosten müssen. Kauf dir einfach, du hast ja schon Merch gekauft, brauchst du nicht. Leute, jetzt, schön, was ist denn jetzt wieder? Jetzt kommen wieder 80.000 Leute. Jetzt, so, Donation Sounds Phase 1 ist jetzt aus. Ich lese jetzt das noch vor bis zum Kurzi. Und dann ist Ruhe. Jetzt kommen wir wieder nicht vom Fleck. Domincraft, hab nur ein Merci dir. Wolfgang Gerbin, habe Feierabend im LKW, schöne, was? Stehe bei Nürnberg. Grüße nach Nürnberg. Ich wünsche eine wohltuende Nacht. Felix Bernhard, Erika! Bum, bum, bum. Kalle Schwensen, haut usch leider en Grimm. Mit Kamille nicht zu empfehlen. Verbrennungen dritten Grades. Haben wir's? Ja, jetzt haben wir's verstanden. Ja, Gremerl aus dem Tuberl, man muss ja nicht alles so wörtlich nehmen, was ich sag. Ja, es einziehen so jetzt nicht. Das ist eine schlechte Idee. Kurzi, dann hast du 50erl ins Gesicht. PS, Chefin pennt, hat Kopfschmerzen, also nix Birger und Chill mit Nivea. Oh, Schellweh und Birger ist nicht gut. Ist nicht gut, es wird dann nicht besser, hab ich gehört. Ja, das soll heißen, es ist nicht besser. Also du mutest. Und machst vielleicht noch das Bettel zu, dann ist gut. Bärmann, merci für den Drilling Day, merci für den Fünfer. Day alias Philips Dun, los der Gurki, Hashtag Vollbier Squad. Hashtag Vollbier Squad, ab in den Chat. So, jetzt Schnauze, Leute. Vielen herzlichen Dank, I'm serious. Wie viele Leute sind wir? 1007. Alles klar. Jetzt machen wir da einmal die Scheiße zu und die Scheiße machen wir auch zu, brauchen wir alles nicht, wir machen alles so klar, wie es geht. Und dann würd ich sagen, spielen wir eine Runde. Ne? Hinten im Hintergrund, ne? Spiel schon einmal offen da. So, nein, doch nicht, doch schon. Schauen wir mal, ob's abbraucht oder nicht. Machen wir den Sound ein bisschen lauter. Ihr müsst mir dann bitte im Chat sagen, ob der Sound so passt, weil es jedes Mal dasselbe Gefrett ist und das wird sich ja niemals ändern, aber es ist so, ne? So. Da würd ich sagen, drücken wir mal geschmeidig auf Fortfahren, ne? Ich weiß nicht mehr so recht, wir haben in der Bude haben wir stehen geblieben. Ah, ich muss da mal lauter machen. So, das ist gut. Hey Leute, ich freu mich. Bla, bla, bla. Wolf, danke für den Euro, Alter. GBBG gibt's erst am Ende des Jahres. Birger, Belustigungsgeber. Merci dir. Seitsching, es gibt in der Nähe von Steyr einen Ort, wo Leute von aller Welt einen Brief ans Christkind schicken. Der Ort heißt Christkindl. Wieder was gelernt, Seitsching, merci. So, ich muss Fortfahren drücken, sonst kommen wir nicht vom Fleck. So, Leute, wir konzentrieren uns jetzt. Ruhe, Sound auf. Hosen können wir anlassen heute ausnahmsweise mal, weil Hosen sind echt schon manchmal. Mach Musi aus, sonst kann's sein, dass du einen Strike kassierst. Das ist mir scheißegal, Alter. Dann hab ich wenigstens 3 Monate meine Ruhe. So, wo haben wir? Jan, wir lieben dich. Bussi aufs, nein, war das der Jan-Roll oder war das der, oh, Feuerwehrleute, dann das hab ich vorher, glaub ich, schon mal gelesen, aber vergessen vorzulesen. Bussi aufs Nussi. Ich liebe euch auch. So. Wo haben wir stehen geblieben? Triff dich mit Jackie. Haben wir da eigentlich irgend sowas wie Questlog oder so? Triff dich mit Jackie. Ich les nochmal vor, ja, damit wir wissen, was die letzte Quest war. Da hat uns eine angerufen, wo ich noch nicht so ganz drin bin, wer da wer ist. Wenn du mal wieder Bock auf Chrom hast, weiß ich nicht, das hört sich an, als wär's eine Droge, wirst du keinen besseren Ripper als Victor finden. Naja, vielleicht doch, aber die anderen kannst du dir nicht leisten. Ese. Ist das Ese? Ist das das spanische Wort für Ese? Ese! Nicht, dass du dir Vic leisten kannst, aber er hat was für dich übrig. Er meint, du hättest ein gutes Herz, so wie er. Aber ehe wir bei Vic vorbeischauen, sollten wir entscheiden, was wir als Nächstes tun. Who the fuck is der Vic und who the fuck is Ese und what the fuck, oder? Ja, keine Ahnung, geh mal. Wir haben da einen Haufen Scheiße, oder was ist das? Nebenmissionen? Der Auftrag, das Geschenk, abgeschlossen, brauchen wir nicht. Wo kommt der ganze Kaster her? Also die Hauptmissionen, Ripperdoc, was haben wir da? Der Auftrag. Warte, bis der Bezirk nicht mehr abgeriegelt ist. Beschaffe den Ping Quick-Hack von dem Netrunner. Ich hab doch keine Ahnung, Alter. Wir machen Hauptstory, solange ich stream, und die Nebenmissionen, die mach ich dann private, ne? Mach ich dann private, ne? Ja, gut. Der wird uns dann schon sagen, was los ist. Jetzt müssen wir erstmal aus der Bude rauskommen. Okay, Frames sind einigermaßen stabil. Hört sich gut an. Schaut sich gut an. Was haben wir da? Oh, man kann duschen, seh ich das richtig? Ja, dann duschen wir erstmal. Hab ich mein Gewand noch? Hallo? Oh, Sprenge, Level Up. Stimmt, stimmt. Wir haben ja Level Up. Wir haben ja letztes Mal ja, hab ich jetzt da schnell duscht? Samt dem Gewand, oder wie? Ja, nice, oder? Level Up! Wichtig, Alter. So, jetzt pass auf. Die Frage der Fragen is ja so, ich weiß net so hundertprozentig, wo ma mir unsern Charakter hie entwickeln. Ja? So in Richtung Aushalten, Athletik, Vernichtung. Steht da irgendwas dabei, was es kann? Jetzt pass auf. Verfügbare Attributspunkte und Vorteilpunkte. Ich nehme an, das sind Attribute und das sind Vorteilspunkte. Reflexe, Handfeuerwaffen, Klingen, Gewehre. Technische Itemherstellung, Techie, Coolness, Stealthen, Kampfmaschine. Es steht halt net dabei, was das tut. Was soll mir das bringen, Alter? Was weiß ich? Breach-Protokoll, was is das? Keine Ahnung, Quick Hacks. What the fuck are you doing, game? What the fuck are you doing, game? I don't know. Konstitution is net schlecht. Ja, hammer mehr Leben, halten ma mehr aus. Gehn ma mal da rein. Also so schießen und aushalten, das wird so werden. Gib nur mal da auf Konstitution. Oh, oh, oh! Was is das alles, Alter? Ach, das sind die drei. Ah, okay, okay. Okay, I got it. Level 5 Konstitution, verwandtes Attribut, Athletik, Vernichtung, Straßenschlägerei. Straßenschlägerei hört sich gut an. Da gibt's en Headnut oder Atempause. Erhöht die Ausdauer um 52 %, solange du mit einer stumpfen Waffe blockst. Zerschmetternd. Erhöht den Schaden von schweren Angriffen mit stumpfen Waffen. Nimmi, wollen ma, was, Alter. Erhöht die Tragekapazität. Deine Gesundheit regeneriert sich langsam im Kampf. Erhöht die maximale Ausdauer. Erhöht die maximale Gesundheit. Ja, da ballert ma rein, oder? Was zur Hölle? Was is denn das alles? Belohnungen für Fertigkeitsfortschritt. Vorteilspunkte. Hä? Also ja, ich versteh schon, was da los is, aber ich versteh, wie level die jetzt da en Punkt rein? Erforderliches F zum Lernen. Ja, man kann net reinklicken, ich muss halten. Ja, okay. Wir können ja nochmal ein bissel schauen, was da sonst noch so gibt. Reflexe. Schauen wir mal, was Gewehre. Verringert die Zeit zum Zielen mit Gewehren und Maschinenpistolen um 10 %. Das heißt halt schneller anlegen wahrscheinlich. Erhöht den Schaden mit Gewehren und Maschinenpistolen um 3 %. Handfeuerwaffe. Ich glaub, dass ma also auf Gewehre gängen. Ich hätt gern e Schrotflinte. Ich weiß net warum, aber ich bleib mir. Was? Warum is alles verschwommen? Was is denn verschwommen, Alter? Was is verschwommen? Skilltree is unübersichtlich. Also wenn die Sachen so zusammenhängen, wie's da Ding, dann is wirklich ein bissel unübersichtlich. Aber da muss man sich einfach dran gewöhnen. Nix, alles is cremig auf Full HD. Ich wollt grad sagen, was jetzt denn schon wieder? Wenn ihr en 8K-Monitor habt, weiß ich nicht, was dann los is. Handfeuerwaffen verringert die Nachladezeit von Pistolen und Revolvern und Klingen, glaub ich, interessieren uns nicht so stark. Was haben wir da? Hirschi. Kennst du das, wenn's zu scharf is, dass dir den ganzen Tag der Bauch weh tut? Nicht bloß der Bauch, Alter. Technische Fertigung. Okay, da kann man Sachen bauen. Erhalte beim Zerlegen von Items mehr Komponenten. Techie, was kann das? Du kannst von Drohnen, Mechs und Robotern mit einer Chance von 25 % eine Waffenmod oder einen Waffenaufsatz erbeuten. Verringert durch Explosionen erlittenen Schaden. Na, das interessiert mich auch nicht. Int, was kann Int? Breach-Protokoll. Schaltet den Demon Massenverwundbarkeit frei, der die physische Resistenz aller Gegner im Netzwerk 3 Minuten lang um 30 % verringert. Schaltet den Demon, okay, das is jetzt so Hackenzeig und das sind die Quick Hacks. Biosynergie. Ermöglicht die Regeneration von Speicherkapazität im Kampf, stellt alle 60 Sekunden vier Speicherpunkte wieder her. Na, da gehen wir erstmal auf die gute alte Aushalten, na? Ja, Full Tank, Alter. Full Tank, wir holen uns jetzt mit 10 % mehr Leben. Das schadet mit Sicherheit überhaupt nicht. Da bleiben wir jetzt mal bei, ja, easy, Alter. So, okay. Und dann kann man das da quasi auch noch mal aufwerten, oder wie? Konstitution, und es gibt dann quasi die ganzen Boni, die auf der rechten Seite stehen. Gesundheitspunkte, Ausdauerpunkte und so weiter. Hau rein. Hau rein, wir haben den fette Tank, Alter, und dann passt es schon. Aushalten is immer gut. Aushalten is immer gut. So, Skillpunkte verteilt. Wir machen uns, haben wir sonst noch irgendwas vergessen? Haben wir sonst noch irgendwas vergessen? Da waren wir letztes Mal schon. Karte. Okay, das is schon nicht so klar. Was haben wir da? Ah ja, das sind die Nebenmissionen. Da is offensichtlich, das is ein bissel in Bezirke aufgeteilt. Das is alles in Ordnung. Nachrichten, Splitter. Was is denn der Splitter, Alter? Sonstiges, Cyberware, Anwendungen und Nebenwirkungen. Okay, das is offensichtlich so eine Art Journal. Ja, das is ja schon, da steht Journal. Gratulation, Birger. Da haben wir Rucksack, Inventar, Cyberware, Itemherstellung. Können wir da schon irgendwas machen, oder? Warte mal, schauen wir mal ins Inventar rein. Und dann haben wir außer Rucksack. Im Rucksack haben wir bloß unsere Granaten. Oder? Alle Items. Ja, des werren mer mit der Zeit schun ausfinden. Jetzt mache mer mol die Mission. Jetzt schaue mer uns mol die Mission an. Des dät jetzt ich mol vorschlagen. So, auf mol. Bist du vorne? Regina Jones! Who the fuck is Regina Jones? Hey V, hier ist Regina Jones. Wenn du Arbeit in Watson suchst, ruf mich an. Woher weißt du, dass ich hier bin? Und wer ich bin? Ich weiß, wie man an Infos kommt. Wie eine Art Sammlerin. Bis dann, V. Aha. Augenklappen 10. Hey V, Regina Jones hier. Nachricht lesen. Ich hab gehört, dass du in Watson Arbeit suchst. Und zufälligerweise vergebe ich hier die meisten Aufträge. Wenn du dein Talent nicht vergeuden willst, schau dir mal die Jobs an, die ich dir geschickt habe. Wenn du gute Arbeit machst, habe ich bestimmt noch mehr für dich. Ich meld mich wieder. Ja, ja, wie wär's mit „Halt die Fresse, du Kackfood“? NCPD, aufmachen! Ui, was passiert da? Wir sind hier, um Ihnen zu helfen. Wir wissen, dass Sie da drin sind. Aha, Zeit für Gerücht. Was dän jetzt wieder? Was des? Wir greifen aber hart durch, Alter. Schau, wie geil zusammengestrahlt des alle ausschauen. Schau da noch. Hallöchen. Hallöchen. Ja, gut. Weiter geht's. Wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Ihr lebt aber auch gefährlich, ist euch das bewusst eigentlich? Pass auf, sonst verschluckst du eine Fliege. Na, gibt. Komm schon, du Scheißteil! Magst du was zum Essen? Wie läuft's? Ja, es läuft. Alter, was hast du für einen Ranzen beieinander? Was ist denn los mit dir? Schau da noch. Die schauen doch nicht so verrückt aus. Einfach echt viele Charaktere, gell? Kruzifix, Alter. Einfach nicht genug. Was mit dir? Warte, du meinst 14 pro Tag? Also das klingt schon viel besser. Da passiert an jeder Ecke irgendwas. Was ist denn da los eigentlich? Ah, da gibt's was zum Essen. Was hast du? Was gibt's? Was gibt's? Willst du was? Ja, gib mir mal so, weiß ich nicht, so einen Wok voller Nudeln. Dann leck mir am Arsch. Pumpen, Alter. Pumpen. Was ist da los? Wie gefällt dir mein neuer Bot? Hat mir grad ziemlich die Fresse poliert. Wär neugierig, wie er einen wie dich handhabt. Was meinst du? Ah, lass mich in Ruhe, ich mag keinen Roboter verprügeln. Schau, schau. Ja, gut, dann schlagen wir halt schnell zusammen. Geh her, geh her. Jetzt pass auf. Sicher! Warum nicht, Alter? Los geht's. Füße bewegen. Und den Kopf auch. Ja, den Kopf, Füße bewegen. Da hat er schon. Oh, das leckt aber ein wenig, hä? Du hast einen heftigen Schlag drauf, Champ. Schon mal überlegt, damit Geld zu machen? Was ist schon, was? Ich kann Kämpfe arrangieren. Han das dieselben Prügelquests wie in Witcher? Da hat's das auch gegeben, glaub ich, wenn ich mich richtig erinnere. Da hast du dich durchs ganze Land geprügelt. Was hast du im Angebot? Was verkaufst du hier? Alles nur vom Besten. Babe. Was hat er denn da alles? Kampfmesser und Zeug, Alter. Ich hab schon e Schrotflinte, merk ich grad. Wo die herkommt, das weiß ich nicht. Was hat er denn da? Zweihändige Schlagwaffe und so. Du sollst mir nichts verkaufen, Alter. Hey, diese Kämpfe. Du hattest was von Kämpfen gesagt. Ich prügel alle zu Scheiße, Alter. Ich hab deine Technik im Ring gesehen. Du hast einen guten Instinkt und bist auf Zack. Kannst es weit bringen. Ja. Vor allem gechippt. Bis zur Unendlichkeit und noch viel weiter. Diese Kämpfe sind nicht wirklich legal, aber ziemlich lukrativ. Das hört sich doch gut an. Lukrativ für wen? Ich hau Leute aufs Maul und krieg Kohle dafür. Für uns beide. Ich bekomme einen kleinen Anteil des Preisgelds. Als Agent eben. Du Geier! Der Rest gehört dir. Ja, klingt fair, Alter. Hä? Wieso springt jetzt das da umeinander? Überhaupt nichts da. Klingt fair. Klingt fair. Wusste ich's doch. Gute Instinkte. Kämpfe gibt es an verschiedenen Orten in der Stadt. Du gehst hin, setzt deine Eddies und schwingst die Fäuste. Wenn du gewinnst, gehört der Pott dir. Ha, Pott. Schaffst du es, jeden Kämpfer zu besiegen, kannst du ins Finale einziehen. Was für Finale? Von illegale Kämpfe, oder was? Das illegale Kämpfe-Finale, was soll da? Gut. Naja, du wirst dich aber erst mal durch Watson kämpfen müssen. In Kabuki fängst du an. Ja, das kriegen wir hin. Ich glaub an dich, V. Zeit, der Stadt zu zeigen, was du drauf hast. Ja, easy, Alter. Der Giki fragt: Hey Birger, ich hab gehört, dass du Ligma hast. Stimmt das? Was ist Ligma? Ich weiß nicht, was Ligma ist. Muss ich in den Aufzug rein? Sag ich das richtig? I'm a simple man. Eingang. Und da hab ich diesen. Bzzz. Okay, ein paar Infos zu deinem, was? Alter, der Coach Fred, das ist mein Prügelcoach, Alter. Steht unmittelbar bevor. Aus diesem Anlass sollen die Straßen von Night City durch besonders prunkvolle, mehrstöckige Dashi-Festwagen belebt werden. Das Festivalprogramm umfasst unter anderem musikalische Ich weiß nicht, was Ligma Balls sei. Ich weiß nicht, was du damit sagen möchtest. Traditionell dargebotene Noh-Theater. Ich weiß nicht, was das wieder für ein Troll-Move ist. Ich weiß nicht. Ligma ist so 2018. Eine aufregende Neuigkeit. Selbst Hanako Arasaka. Keine Ahnung, wahrscheinlich, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was du sagen möchtest. Ich versteh's nicht. Hey, Birger, wann streamst du immer Cyberpunk? Jeden Montag und Mittwoch. Auf gutes Gelingen. Bis Weihnachten, dann ist Pause. Wo kommen wir jetzt raus, ey? Lass mich raus jetzt! Ja, Zeit ist es geworden. So, jetzt steppen wir da mit. Was ist mit denen zwei? Reden wir jetzt mal über gestern? Was heißt denn das Symbol da über ihrem Kopf? Ach, das sind Cops. Ah, okay, versteh schon. Versteh schon, versteh schon. Oh. Oh, jetzt können wir das erste Mal aussehen. Was? Ligma? Ligma. Ist das euer Ernst, Alter? Dass das 2018 funktioniert, ist Ligma nicht das, was Ninja hat? Ich hab auch gemeint, das ist, was wird da? Ich kapier's nicht. Ein Ligma, ernsthaft? Ligma Balls. Hat das irgendjemand lustig gefunden? Was? Versteh ich nicht. Okay, wir gehen mal aussehen. Ruhe jetzt. NCPD-Scanner, Delikte. Das NCPD bezahlt für deine Hilfe bei der Bekämpfung von Verbrechen. Okay. Aufträge. Fixer kontaktieren dich. Was? Wenn du dich einem Auftragsort näherst. Fixer. Diese Vermittler informieren dich über Aufträge in der Nähe. Warum heißt die Fixer, Alter? Okay. Warum ist da Kisten? Was kann ich da tun? Delivery. Verkauf. Ach, da kann ich verkaufen. Ich kann das ganze scheiß Gewand verkaufen. Ruhig. Abflug mit dem Schund. Was mit dem Scheiß? Abflug, Abflug. Hosen? Und mit den Hosen hab ich die o quasi, oder was, die da blau markiert ist. Ja, weg mit dem Scheiß. Was soll ich mit dem Mist? Wahrscheinlich schaut mir das ganze Spiel lang aus wie ein totaler Volldepp, aber ich brauch halt Panzerung, was soll ich machen? Schuhe? Schuhe, weg. Weg mit den Schuhen, Alter. Weg. Brudi, weg. Was haben wir da? Ja, Items und so Zeug, das glaub ich, werden wir uns erst einmal noch behalten, bis ich. Was ist das da? Ist das Schrott oder was? Junk. Was können wir mit Junk da? Ich hab keine Ahnung. Kann man das einfach verkaufen oder? Pff, ist egal. Hauptsach unser Inventar ist einmal relativ frei. So, jetzt bin ich gespannt. Jetzt werden gleich die Frames wahrscheinlich so hart droppen, dass. Alter, schaut schon gut aus. Kannst du sagen, was du magst, Alter. Da kannst du sagen, was du magst. Wie viele Leute da umeinander rennen? What the fuck? Hey, kleines Kind. Ich hab Hunger. Ich hab Hunger. Was ist los mit dir? Schau mich mal an. Hab vom Warten richtig Hunger gekriegt. Wieso schaut das Kind aus wie 80? Was? Lustiger Mann. Lustiger Mann, wieso lustiges Kind? Wieso schaust du aus wie 35? Du bist so groß wie mein Hosentierl. Was? Okay, what? What the fuck, Kind? What the fuck is wrong with you, Kind? What? So, Kinder mehr aufs. So, warum schauen die alle aus wie 40? Ja, okay, warum hast du keine Hosen an? Der alte Geister ohne Hosen-Squad. So wie ich mir die anschaue, hat sich die ganz sauber bügeln lassen. Ja, schon. Hat meine Mutter dich geschickt? Okay, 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 chill. Ich bin hier einer Reizüberflutung ausgeliefert. Was? Okay, ja, jetzt machen wir mal unseren Auftrag. Oh, da sitzt der Jackie. Unser Best Buddy, unser Best Buddy. Schauen wir mal, was er zum Sagen hat. Hey, Bruder! Gestern hast du was von einer Überraschung gesagt. Erinnere ich mich richtig oder war ich high? Wahrscheinlich beides. Vergisst ja dauernd alles. Killer, merci dir. Sieht so aus, als hätte ich einen hübschen Job für uns. Erzähl. Ich meine, vielleicht ist es auch nichts Großes, aber das Ding kommt von einem gewissen, wie war doch gleich sein Name? Ah ja, Dexter DeShawn. der Top-Fixer in der ganzen Scheißstadt. Der fettärschige Gangster-Messias vom Afterlife. 300 Pfund vergoldete Coolness. Okay. Okay, was ist das für ein Job? Kommen wir da auch lebend wieder raus? Unser Messias will dich persönlich sprechen. Unter vier Augen. Keinen Stress, aber der Deal hängt jetzt nur an dir, Ese. Ese. Ja, da frag ich, das hinterfrag ich net. Der Best Buddy, der schiebt uns ja keine Arschloch-Jobs zu, sondern das geht schon. Gut, sag ihm Bescheid. Ich hör mir an, was Dex zu sagen hat. Dex ist der Fixer vor dem Herrn. Der Fixer vor dem Herrn, Alter. Ich hab nichts gegen Padre und Wakako. Padre, Wakako. Dex ist eine komplett andere Liga. Du weißt schon. Das geht aber schnell, oder? Nein, eigentlich nicht. Na, weiß ich eigentlich net. Ist doch immer dasselbe. Du bist irgendwo neu und der örtliche Fixer wedelt mit dem Schwanz und verspricht dir tonnenweise Jobs und Eddies. Und trotzdem bist du nur ein Name in seinem schwarzen Buch. Ein Werkzeug, um ihm ein hübsches Stück von dem Kuchen zu verschaffen, den ihm der Kunde hinstellt. Klar, man säuft zusammen. Aber am Ende geht's nur ums Geschäft. Mann, bin ich vollgefressen. Ich hätt jetzt auch gern so Dein Auto dabei? War gestern in der Werkstatt, um die Beulen von unserer Begegnung mit den Scavs zu glätten. Her mit dem Schund, Alter. Danke, Jack. Weiß ich zu schätzen. Fahrzeuge rufen. Mit V kannst du dein derzeit aktives Fahrzeug an deinen Standort rufen. Das ist quasi der Mechanoplötze. Wie kann ich aufstehen? Sag mal lieber das. Miguel hat mal wieder beste Arbeit geleistet. Die Karre ist wie neu. V wie Fahrzeug. Wird sich noch zeigen. Fahren wir jetzt oder was? Ja, du redst die ganze Zeit, Alter. Fahr mal zu dem Dex. Schau mal, was er zum Sagen hat, Alter. Autounfall in 3, 2, 1. Ja, die Autosteuerung soll relativ mies sein, hab ich gehört. Gustl, merci für den Euro. Timo! Die Dichte der Leute kannst du in den Einstellungen ändern. Mach ich gar net, das läuft ja alles so relativ cremig. Relativ cremig. Oh, ich muss fahren, hat's geheißen, ja? Ja, kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Ripperdoc? Erster Halt, Ripperdoc. Mach langsam, okay? Ich hab grad erst gegessen. Kamera wechseln? Ja, da müssen wir den erst zumachen. Jetzt schauen wir mal. Wollte sowieso bei Vic vorbeischauen. Hab ein Date mit Miss D. Was du nicht sagst. Hoppala! Oh, sie ist so süß. Versteht mich, weißt du. Ja, das passiert im GTA am laufenden Band. Was ist denn mein, haben wir Handbrems? Ja, machen wir Handbrems. Hey, ja, das geht schon. Geht schon. Oh, die Frames droppen schon gescheit. Oh, halt, halt, halt. Einmal falsch. Ja, geh weg. Ein bissel vorne gefahren. Ja, da parken wir rückwärts, rückwärts, seitwärts ein, Alter. So. Ja, es geht aber. So schlimm ist es nicht. Haben wir schon da? Na, schon, geht schon. Raritäten. Wenn du Night City und die, wow, ich darf den Text vielleicht mit 800 Wörtern noch kürzer anzeigen, vielleicht schaff ich's dann. Öffnen, verschlossen. Was ist jetzt? Wo ist er? Jackie! Jackie Boy! Wartet auf mich! Musst du die dicken Leute schauen! Schau mal, die rennen noch bitte geistig völlig. Jackie Boy! Und er hat sich in Luft aufgelöst. Okay. Da haben schon gescheit viele Leute. Leck mich am Sack, haben da viele Leute. Was ist denn da? Alter. Stehst du etwa auf die? Eine Freundin. Hey, Alter. I'm impressed. Kannst sagen, was du magst. Entschuldigung. Ich bleib so lange hier. Misty und ich haben uns viel zu erzählen. Misty schaut aus, als wär jetzt schmusen. Du siehst fröhlich aus. Bin ich auch. Was tut er? Immer. Erleichtert das Leben. Aber wir haben einen neuen Job. Von dem großen Fisch im Afterlife. Er schaut fröhlich aus. Du bist doch nicht ganz sauber, du bist doch auf Chrom, Alter. Du bist doch auf Chrom! Und hier schon mal was, den nächsten strengen Winter, den meine ich, den erlebst du nicht. Nee, nee. Sauberes Schwein, das hat noch keinem nicht geschaut. Ja, ausschauen, die ganze Umgebung und so, die ist schon on point, oder? Kannst du, okay, Achtung. Ripperdoc. Obwohl weit verbreitet, ist die Installation von Cyberware immer noch ein gefährlicher, invasiver Eingriff, der nur von qualifizierten Spezialisten durchgeführt werden kann. Ripperdocs. In Night City arbeiten diverse Ripperdocs, die jeweils eine unterschiedliche Palette von Cyberware-Upgrades anbieten. Wähle ein gewünschtes kybernetisches Upgrade Upgrade. Ich hätt gern Upgrade. Hallo, Annegret, hast du mal ein Stück Upgrade? Ja, nee? Wähle ein gewünschtes kybernetisches Upgrade aus der Liste und dann viel Spaß mit deinen neuen Fähigkeiten. Okay, also Ripperdocs han die Typen. Der Ripperdoc. Oder Barbecue-Soße, die kenne mer uns eipflanzen und dann kriegst plus 5 auf Kochen. So, zieh weiter. Ja, kriegen wir hier wieder. Bau mal einen Scheiß, Alter. Turnschuh, alter Ripper. Schön, dich zu sehen. Brudi! Auch schön, dich zu sehen, V. Ist eine Weile her. Also, was führt dich zu mir? Letzter Job. Hab mich mit dem Neuro von einer Kundin verlinkt und mir vielleicht was eingefangen. Migräne, Übelkeit, Überempfindlichkeit gegen Licht. Das ganze Paket. Okay, Kleiner. Wir kriegen das schon hin. Brudi, kenn die mal. Wie geht's sonst so? Ja, taugt schon fürs Seebach. Kennst du Dexter DeShawn? Ja, ich weiß, ich tu mich so hart mit Namen in sichene Universen. Hab einen neuen Fixer getroffen. Hat mir einen Job gegeben. Dexter DeShawn. Hören wir uns mal die so. Echte Größe aus dem Afterlife. Aus dir wird langsam was. Was ist das Afterlife? Aber gibt's was, das du mir nicht erzählst, Vic? Sei vorsichtig, sonst nichts. Hab einiges von Dex gehört. Ist wohl nicht so gechillt, wie er sich gern gibt. Okay, er ist nicht so gechillt, wie er sich gibt. Wir werden sehen. Brauch was Neues. Werkzeug, kein Spielkram. Besseres Visier und festeren Griff. Nice. Wirklich? Jetzt? Endlich? Vic, jetzt wird's ernst. Hab einen Job von Dex DeShawn, einen von der Oberliga. Ich brauch richtig gute Tech. Richtig gute Tech. Dexter DeShawn. Tja, das ist schon was. Aber lass mich raten. Du, da sitzt mir auf. Bezahlt hat er noch nicht. Was? 21.000? Nicht einmal 300! Hab ich vorher mein ganzes Gewand verkauft. Irgendjemand im Chat hat sich schon wieder beschwert, dass ich gar nicht schau, was ich anziehe. Das haben wir letztes Mal schon geschaut. Hä? Muss doch noch mal öfter beim Stream da sein. Was soll das, Alter? Afterlife, Achtung, ich lese vor. Das Afterlife ist wie das Nirvana, nur nicht so esoterisch. Danke an den Sprengi. Tagwachten? Ja, ich bezahl dich nach dem Job. Hör auf zu flennen, Vic. Ich bring dir die Eddies später. Die Eddies. Du kennst mich. Die Eddies, Alter. Ein letztes Mal, klar? Setz dich hin und entspann dich. Ah, ja, schaut sehr entspannend aus da drin. Da fühl ich mich wirklich. Kann man den prügeln? Peng, peng? Warte mal. Na, kann man nicht prügeln. Egal. Pflanz mir irgendeinen geilen Scheiß ins Hirn! Meine geilen Gangster-Boxerhosen. Du jetzt da? Kiroshi-Optik. Das Beste, was ich habe. Und passend für das, was du suchst. Okay. Ich krieg ein neues Auge. Verlink dich. Verlink dich? Ich verlink mich? Wo? Wie? Verlinken. Kiroshi, die Tech ist vom Feinsten. Kiroshi? Vic, das ist das Beste, was man finden kann. Tech. Klingt für mich, als wär's genau das Richtige. Tja, natürlich. Ich hab versprochen, dich zu bezahlen, aber das könnte ein bisschen zu viel sein. Uns beiden fällt schon was ein. Im Moment will ich nur, dass du in einem Stück wiederkommst. Mit den Eddies. Okay. Nice. Her mit dem Schund. Das war schon immer gut, wenn mir jemand einen fetten Gefallen schuldet. Ich scanne. Mal sehen, was da drin los ist. Wo ist was? Oh, Cyberware. Kybernetische Implantate sind mechanische Ersatzteile für organische Körperteile. Sie verleihen dir mitunter übermenschliche Fähigkeiten, die deine Kampffertigkeit verbessern und dir dabei helfen können, Gefahrensituationen lebend zu überstehen. Obwohl die Installation von Cyberware im Jahr 2077 weit verbreitet ist, handelt es sich dabei immer noch um einen gefährlichen, invasiven Eingriff, der nur von qualifizierten Spezialisten zuverlässig bla bla bla, Ripperdocs. Hau rein jetzt! Oh ja, was geht mit dem? Okularsystem. Kann ich mir das nicht leisten, oder wie? Okay, er schenkt mir jetzt ja quasi. Was ist so wieder? Betriebssystem. Okay, Speicherkapazität, ich muss mal ein bissel schauen, was das auch bringt. Also wir können uns jetzt halt in die Bratzen was einbauen lassen oder in die Augen. da das Auge da eigesteckt hat, geh ich jetzt mal davon aus, mir nehmen Augen. So, was hammer da? Kiroshi Optik MK1. Verbessert deine Sicht, freier Cyberware-Mod-Slot. Diese optische Cyberware von Kiroshi bietet eine extrem beliebte Reihe von elektroneutralen Verbesserungen mit Scan-Funktionen für die Umgebung des Benutzers. Ja, bau rein, Alter. Erbeutete Cyberware. Du kannst Cyberware, die du im Spiel findest, in jeder Ripperdoc. Hammer schon so weit, dass ich automatisch Ripperdoc les? Kann ich wieder entfernen und dingsen und ändern lassen wahrscheinlich. Ja. Und jetzt? Zurück. Und dann is, was hammer da? Hände? Gib mir die Hände, Alter. Kriegen mir die aa umsonst, oder was? Erhöht die Chance auf Querschläger mit Powerwaffen. Verbindet die optischen Implantate des Benutzers direkt mit dem Waffensystem, wodurch Daten in Echtzeit verfolgt werden können. Okay. Steht da dabei, was das Ding konkret kann? Okay, besser scannen. Ja, okay. Schließen. Mark 1, wie gesagt, ein guter Scanner. Und jetzt? Zeigt Daten auf deiner Netzhaut an. Das Sahnehäubchen ist der eingebaute Linsendisruptor. Einfach gesagt, Überwachungskameras nehmen dein Gesicht nur verschwommen wahr. Aber denk dran, dein Körper ist trotzdem zu sehen. Das sollte gehen. Reagiert auch auf Kiroshi-Tech. Bin bereit. Leg los. Perfekt. Dann los. Oh, oh. Jetzt, glaub ich, kann's ekelhaft werden. Kann das sein? Zieh mich aa nicht aus. Wehe, es gibt irgendwo en Pimmel im Spiel. Leg deinen Oberliga-Arm dort ab. Mein Oberliga-Arm? Das is ein Pro-Gamer-Arm! Du Zipfel-Adam, du! Eine damit! Genau so. Danke. Jetzt noch ein Anästhetikum, dann wird geschnitten. Boah, da sind sogar die Dinger sichtbar, wo man. Spürst du was? Fühlt sich an wie beim Zahnarzt. Live-Kommentar? Ernsthaft, Doc? Klingst wie ein Zahnarzt. Die können auch nicht das Maul halten. Das is der Schleiderarm, Alter. Sei lieber nett. Denk dran, ich bin alt und meine Hände zittern. Könnte abrutschen. Oh Gott, was tut er denn jetzt? Ich schalte kurz das Licht aus, okay? Geschmackig. Hallo? Hallo? Entschuldigung, okay, ich kann testen wir's. Jetzt wird's magisch. Bin schon start. Ich verlink dich. Anfangs könnte dir unwohl sein. Verschwommene Sicht, wenig Kontrast, Glitches. Was hat er denn jetzt eigentlich da? Hab ich schon Tech-Augen drin? Also, wie sieht's aus? Fühlt sich alles gut an? Oh, oh. Das war's schon? Naja, ich hab echt schon Besseres gesehen. Okay, merci für den Zwickel. Leck, Alter. Der kann sagen, ich hätt beim Vögeln die Zeit vergessen, aber ich hab einfach 20 Uhr verpennt. Passiert die Besten, Alter. Hast du halt beim Schleidern verpennt. Das passt schon. Menschen scannen. Wenn du Menschen mit deiner optischen Cyberware scannst, erhältst du viele nützliche Informationen, zum Beispiel darüber, wie stark ein Gegner sein könnte, wer zu seiner Crew gehört oder was für Waffentypen er verwendet. Als fähiger Netrunner erhältst du eine Liste an Quick Hacks, die du gegen deine Gegner einsetzen kannst. Okay. Zeit für den Scanner. Tab gedrückt halten und dann? Victor. Du brauchst vielleicht eine Gewöhnungsphase, aber beim ersten Mal tut's halt weh. Das ist geil gemacht. Der Scanner sollte sich irgendwann mit deinen Gedanken synchronisieren und deine Absichten auslesen. Ah. Schee, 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 schee. Zugriff auf NCPD-Datenbank gewährt. Dann habe ich noch einen NCPD-Datenscanner eingebaut. Oh ja, ist brutal, Alter. Damit du, wenn du auf irgendwelche Schurken triffst, weißt, was sie getan haben. Fahndungsdatenbank. Du hast nun Zugriff auf eine Datenbank mit Personen, auf die ein Kopfgeld ausgesetzt ist. Du kannst die Gefahndeten mit deinem Scanner identifizieren. Da sie alle tot oder lebendig gesucht werden, ist es dir überlassen, mit welchen Methoden du dir das Kopfgeld sichern willst. Das sollte wunderbar klappen. Uh, schau dir unsere Jetzt zieh deine Waffe. Du solltest deine Munition und ein brandneues Visier sehen. Na? Scheiße, Victor, nicht schlecht. Ha, ich bin sprachlos. Nimm das hier und denk an die Dosierung. Zwei Züge jetzt und weitere zwei in einer Stunde. Was ist das? Was ist das für ein Zeug? Ein mildes Stim. Verbessert Neuroübertragungen und unterdrückt Nebenwirkungen, bis das Implantat voll funktioniert. Nimm, Alter. Interesting. Danke nochmal, Vik. Du bist der Beste. Ich schulde dir was. Also man hat schon massiv viele Optionen mit Los, Kleiner. Zeig ihnen, was du kannst. Ja, jetzt darf ich erst mal gern. Wenn du ganz oben bist, vergiss nicht, woher du kommst. Ah, ja, is a Guter. Ja, Mann, is a Guter. Deine Deckung, du Volltrottel! Jetzt tu mol die Knarre außer! Los, schlag zu! Ich weiß nicht, wie ich die Knarre außer tu, Alter. Los, mit der Linken! Links, verdammt! Kann ich auf einmal zoomen? Was kann? An deine Deckung, du Volltrottel! Scannergebnisse. Viktor Vektor, Zivilist, resistent gegen Feuer und Tod. Viktor Vektor, bester Ripperdoc in Watson, Night City Veteran, alter Freund von Jackie Welles. Okay. Neuer Kontakt, Viktor Vektor. Hey, gehn mer wieder aus, ja, sprich mit Jackie. Ich darf gern mei Knarre. Ah, halt. Is offen aus. Oder was tust du? Was tust denn du, Kind? Das nenne ich mal eine Hackfresse. Was? Katana! To your face! Ich kann net drucken, ich kann er leider net töten. Ich kann er leider net töten. Was du ein Dusel. Du Mini-Karate-Kid für Arme. Grützi fix, Alter. Ja, tu Knarre weg, weil sonst werren's grantig, Alter. Zweimal Alt. Zweimal Alt is Waffe ziehen. Ja, tatsächlich. Oder einmal Alt. Ja, zurück aus. So, habt ihr jetzt da schon mal. V, hör mal. Hab mit Dex gesprochen, als du beim Doc warst. Das ist doch klar. Er ist in seinem Auto. Er wartet auf dich. Parkt hier ganz in der Nähe neben Gramsci Burgers. Okay, dann mach ich mal Werbung für uns. Der Kaneda aus Akira. Ich weiß jetzt nicht genau, wer der Kaneda ist, aber ich weiß, welchen Charakter du aus Akira meinst, Mister Sprengi. Ich weiß es. Na? Ja, dann schauen wir uns doch mal den Dex-Typen an, oder? Regina Jones schon wieder. V, hör zu, ich hab hier eine heikle Sache. Deshalb ruf ich dich an. Ja, das hast du schon mal gesagt. Die Zahl der Cyberpsycho-Angriffe nimmt weiter zu. Das weißt du sicherlich auch. Aber mir liegt dieses Problem am Herzen. Aus verschiedenen Gründen. Manche Leute meinen, dass man Cyberpsychose behandeln kann. Genau. Ich weiß, wie das klingt. Ja, aber ich finde, selbst eine experimentelle Therapie ist besser als eine Kugel im Kopf. Wenn ich von einem möglichen Angriff höre, sag ich dir Bescheid. Vielleicht kannst du vor MaxTac vorbeischauen. Aber denk dran, du sollst niemanden umbringen. Du sollst den Angreifer außer Gefecht setzen. Und ich lass ihn abholen. Klare Anweisung, oder? Ich hab kein Wort verstanden, vor mir tanzt einer im Schaufenster. Was möcht denn die Alte? Kannst mich nicht anrufen, währenddessen sie ihren nackerten Arsch da durch die Scheibe durchstreckt. Gegner ausschalten. Es gibt verschiedene Möglichkeiten, um Gegner auszuschalten, ohne sie dabei umzubringen. Nicht tödliche Takedowns, nicht tödliche Quickhacks, nicht tödliche Waffen, EMP-Granaten sowie manche Kampfgadgets. Waffenmods, die Schaden nicht tödlich machen. Wenn eine Waffe, ein Kampfgadget oder ein Quickhack nicht tödlichen Schaden verursacht, wird das in der Beschreibung aufgeführt. Okay. Umhauen halt. Neue Mission, Psycho-Killer. Kann nicht aufpassen. Okay. Schauen wir uns den Dex an. Das ist mal in Ruhe, ich will da schon wieder mit so viel Neben... Was ist denn mit dem? Glaubt ihr wahrlich, dass die, die euch eure mechanischen Augen verkaufen, niemals selbst einen Blick wagen? Kameras sind überall. Du schaust mir nicht recht vertrauenswürdig an. Sogar in uns. Hau ab. Hau ab. Oh, ist das der Dex? Aua. Was ist mit dem? Ach, ist er der, den ich umhauen muss? Kann das sein? Jetzt warte mal. Gehen wir mal ins Journal. Alter, wie viele Nebenmissionen haben wir? Oh, Bedrohung sehr hoch. Alter, wo kommen die alle her? Beat the Brat. Beat on the Brat. Die Waffe. Hol die Waffe bei Wilson ab. Bei uns in Hellbourne gibt es eine Tradition: In deinem 16. Geburtstag schenkt dein Vater dir eine Waffe. Wer han denn die Leute? Woher? Was? What the fuck is this? Der Auftrag, das Geschenk. Warte mal, da ist ey. Bedrohung mittel, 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 mittel. Bedrohung mittel. Jetzt mache mer mal die Spritze und schauen, hoher Einsatz, hohe Belohnung, wie Dexter DeShawn zu sagen pflegt. Die erste Regel des Afterlife: Es ist soweit, V. Es ist an der Zeit, da reinzugehen, der Gefahr ins Gesicht zu lachen und berühmt zu werden. Aber lass uns erst rausfinden, was Dexter DeShawn zu sagen hat. Das mag ich gern, en Vogel, Alter, wer soll denn da irgendwo, what the fuck, Alter? So, wir müssen mal noch schnell was probieren. Ja, der Totenschädel. Totenschädel heißt meistens so, da gibt man aufs Maul. Netrunner. Zugehörigkeit NCPD. Oh, das ist ja so quasi so ein Agent quasi. Oh, der hat sogar Fähigkeiten. Netrunning, Powersprung, Überhitzen und Überhitzen und ist anfällig gegen Zeig und pff. Ja, da gehen wir lieber. Ah, den lassen wir lieber in Ruhe. Brudi, den lassen wir lieber in Ruhe. Da sprinten wir lieber mal zum Auto. Sprinten wir mal lieber zum Korn. Damit wir da einmal eine Mission kriegen. Da, bist du, was, du hast ein wenig Letten im Gesicht. Hat dir das schon mal jemand gesagt? Was ist los mit dir? Schaust denn du aus? Spritztour. Na gut. Schauen wir uns die. Yo, Mister V. Aaron, was? Aaron! Servus, Birger! Das wär Weihnachtsgeld und Belohnung für das, dass du uns alle beinanner das ganze Jahr unterhaltest. Kauf dir was Schönes, LG aus Tirol. Ja, Alter, weißt du, was ich dir sag, Alter? Was? Geht jetzt die Scheiße schon an? Aaron, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Alarm! Alarm! Aaron, Dankeschön. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Was? Greenscreen? Was? Greenscreen, Bulli? Das ist kein Greenscreen, Alter. Das in dem Fall nicht. Aaron, danke. Weiß nicht, was ich sagen soll, 100 ist viel, das weißt aber offensichtlich sowieso. Was kaufen wir da? Da kaufen wir was zu Weihnachten. Ich sag das, wie es ist. Fünf Packel Kaffee für meine neue Kaffeemaschine. Okay? So. Hey, Birger, der Greenscreen macht hinter dir einen Abgang. Was macht der? Oh, schau her, der macht wirklich einen Abgang. Mal ein bisschen her mal. Ah, ja. Geht schon wieder. Aber ich weiß nicht, was ich sagen soll. Vielen herzlichen Dank, seriously. Ja? Aber ein 100er ist halt einfach mal 99 zu viel. Wenn nicht sogar 100. Bussi aufs Nussi, vielen herzlichen Dank. Dankeschön. Ein Vergnügen. Dexter DeShawn leibhaftig. Echt schweres Tier. Schau, das ist ein Victor, Alter. Oh, Alter. Wenn das nicht der ultimative Schleiderarm ist, dann weiß ich es auch nicht, Alter. Ich habe eine Frage an dich. Was ist dir lieber? Ein Leben als Nobody, der uralt wird und nach Pisse stinkt? Oder als Draufgänger, der nicht älter als 30 wird, Geschichte zu machen? Was zählt, ist, wie die Leute dich in Erinnerung behalten. In Night City überlebt man als Nobody nicht lange. Ist das eine Art Prüfung? Ist das eine Art Prüfung? Nur ein Lieblingsthema von mir. Du meinst Rätsel? Nein, Mister V. Ontologie. Okay, hör zu. Ich hab da was Großes. Riesig. Verglichen mit der Jagd auf ein paar stinkende Scavs. Lass hören. Worum geht's? Da ist dieser Tech-Prototyp. Ein Biochip, genauer gesagt. Den sollen wir klauen. Ganz einfach. Mister Raab. Okay, so viel hab ich nicht, aber viel Spaß. Schätze, der gehört einem Konzern. Danke dir. Arasaka. Ist das ein Problem für dich? Ich kenn den nicht, was weiß ich, Alter! Da kann ich mich gleich erschießen. Kein Problem. Dafür ein Todesurteil. NC gehört Arasaka. Keiner legt sich hier mit denen an. Mister V, hoher Einsatz, hohe Belohnung. Regel Nummer 1 im Afterlife. Außerdem bin ich nicht dumm. Wir hinterlassen keine Spuren, weil wir das sauber und leise über die Bühne bringen. Wir verstehen uns? Schieß los. Wie ist der Plan? Mister T mit 150 Kilo mehr. Zwei Dinger. Erst was Kleines mit den Maelstrom-Jungs, das dringend erledigt werden muss. Danach ein Rendezvous. Easy. Die Kundin, die uns den Job verschafft hat, ist ungeduldig, will mit einem vom Team plaudern. Der muss einmal mehr, die reden von irgendwelche Leit, wo ich keine Ahnung hab, wer ist wer, warum und. Die Kundin. Wie ist die drauf? Wozu das Treffen? Heißt Evelyn Parker. Sicherheitscheck war nicht leicht. Hab durchsickern lassen, dass ich Informationen suche. Und weiter? Paar Brüder aus Pacifica haben sich gemeldet. Meinten, ich soll nicht rumschnüffeln, und das war's. Jedenfalls will die Kleine jemanden treffen, der dabei ist, der die ganze Sache mit durchzieht. Verstehst du? Ich bleib auf Abstand. T-Bug kann ich gut mit Leuten. Und Jackie hat Talent, kann aber nicht alles. Du weißt schon, was ich meine. Bleibst nur noch du. Was für ein Problem hast du mit Maelstrom? Das hilft mir alles net weiter, was der redt. Steck den Splitter ein. Ich steck mir doch net einfach irgendwelche Splitter ein, Alter! Hab einen echten Klassiker. Psycho-Gang zieht ihr Ding durch, überfällt vor 2 Wochen Militech-Konvoi und entkommt. Und der Konzern weiß nicht mal, dass Maelstrom dahinter steckt. Die Sache ist, im Konvoi war der Flathead, kleiner Kampfbot. Ein Prototyp. Dieses Hightech-Kerlchen hätte ich gern. Denn ohne den Bot gibt's auch keinen Sarkhan-Chip. Geil gemacht, auf alle Fälle. Und das war's dann mit dem Glück bis ans Ende aller Tage. Aber pass auf, der Kleine ist ein Einwegspielzeug. Eigentlich habe ich das verdammte Ding astrein von Maelstrom gekauft. Nur leider von dem Kerl, der Brick hieß. Ich sage hieß, weil Brick der Anführer war. Bis 3 Tage nach Abschluss des Deals. Dann kam sein Kumpel und Gangbruder Simon Randall, auch Royce genannt, und hat ihn gestürzt. Royce hat jetzt das Sagen, und ich habe keinen Schimmer, ob er das Wort seines Vorgängers hält. Und als wäre das nicht genug, interessiert sich plötzlich Meredith Stout von Militech für den Konvoi. Wer ist jetzt Royce, Militech, Stout, Maelstrom? What the fuck? Was ist der Maelstrom? Ist das eine Organisation? Ist das eine Firma? Ist das what the fuck? Wer ist diese Frau? Wer ist die Primadonna? Scheiße, jetzt hätte ich fragen können, wer der Royce ist. Konzernagentin, Dienstaufsicht. Fragt überall wegen dem Konvoi herum, als hinge ihr Leben davon ab, ihn zu finden. Ihre einzige Spur liegt gefesselt in ihrem Kofferraum. Konzernagentin, das hilft ja schon mal. Ihr Schock im Arsch wird nicht kürzer, also wird sie langsam verzweifeln. Entscheide du, was du mit der Info anstellst. Natürlich brauchst du dafür Infos über unser Angsthäschen. Schick sie dir gerade. Hab alles, was ich brauche. Legen wir los. Da lieg ich. Eiskalt. Ich weiß überhaupt nichts, was ich da überhaupt tue. Ich arrangiere das Treffen mit Mrs. Parker im Lizzie's, aber den Flathead holst du allein. Wer ist der Flathead? Eins noch, Mr. V. Ruhiges Leben oder ruhmreich draufgehen? Hm? Weiß ich jetzt auch noch nicht, guter Mann. Haben wir bald da? Cybergang. Okay, der Maelstrom ist eine Cybergang. Und sie arbeitet für einen Konzern. Okay. Flathead ist der Royce, hab ich mir schon gedacht jetzt dann im Nachhinein. Flathead ist das Ding, was ich klauen soll. Steig aus der Limousine. Okay. Eins nach dem anderen ganz langsam. Oh, Level Up fürs Autofahren. Nice. Bestimmte Handlungen bringen dir Street Cred ein. Verdiene mehr Street Cred und mach dir einen Namen in der Unterwelt von Night City. So werden sich dir völlig neue Möglichkeiten eröffnen. Okay, Street Credibility. Oh, Jackie! Jackster, hab mit Dex gesprochen. Hey, Gordito ist ein dicker Fisch. Nicht nur sprichwörtlich, was? Er misst jetzt hin, 200 Kilo Form. Er will uns in die, was? Er will uns in die Scheiße reiten? Er will sehen, was wir drauf haben. Naja. Er weiß auf jeden Fall, wie er sein Business beschützt. Wir sollen ein paar Probleme ausbügeln. Vorarbeit. Bevor er uns einen großen Job gibt. Es geht um einen Kampfbot. Militärischer Prototyp. Maelstrom hat ihn sich gekrallt. Dex hat sie dafür bezahlt. Aber dann hatte die Gang auf einmal einen neuen Boss. Stimmt. Davon hab ich gehört. Royce gegen Brick. Feindliche Übernahme. So ist es. Dex. Du gehst ums Eck, dann hockt er in der Russenhocke da und was tut er dann? Will, dass wir mit Royce reden. Er hat mir auch die Nummer einer Militech-Agentin gegeben, aber kein Plan, ob die uns helfen kann. Was tut der Tino? Oh, wie gut ist das bitte? Okay, ich hab mir so gedacht, so, oh, das komische, das Ding da, das blitzt komisch so, was kann ich da tun damit? Breach-Protokoll, Ablenkungsmanöver, hey, dann sitzt der da. Bist du noch dran, Mann? Respekt, blöd! Royce, weißt du irgendwas über ihn? Oh, jetzt hören wir mal zu. Wir schauen jetzt eher mit der Russen an. Hey, so nicht. Ja, genau, jetzt mal sauber eine reinrauen. Wer ist der Royce? Das ist dieser Typ, dieser neue Anführer von der Maelstrom, wie sagt man da überhaupt? Weiß ich nicht, Maelstrom, keine Ahnung, Cybergang. Du klingst nicht begeistert. Was weißt du über Royce? Und der Typ ist besonders durchgeknallt. Royce schnüffelt Chrom wie Junkies Drogen. Kümmere dich um deinen Kram, okay? Okay, er ist auf alle Fälle, er ist ein Scav-Junkie, offensichtlich. Und da ist noch was. Ich soll mit der Auftraggeberin von dem Job reden. Evelyn Parker. Du? Und was macht Dex? In seiner Limo rumfahren und übers Holo Tussen anbaggern? Parker will jemanden aus dem Team treffen. Also schickt Dex mich. Wird sich was dabei denken. Also, wie willst du das angehen? Was? Erst Maelstrom oder erst Parker? So, also, jetzt pass auf. Ich versteh nur Wodka. Ich versteh nur Rashbi. Hey, bist du noch dran? Ja, ich bin noch dran. Ich überleg, was mir deren. Mir reden erst mit dem Maelstrom-Typen. Denke, wir sollten erst bei Maelstrom anklopfen. Es war ziemlich laut. Órale. Dann geh ich zur All Foods Fabrik. Schnüffel die Gegend etwas aus. Hasta luego. Okay. Okay. Also. Erst einmal Level Up. Das zweite geht in. Jetzt müssen wir mal schauen. Gut, eine Schrotflinten als Gewehr. Schon, oder? Eine Schrotflinten her. Ja. Ja, nee. Oh, ist das ein Bingo! Die schaut fett aus. Die schaut ein bissel aus wie von Apex. Polizei, illegale Aktivität. Du führst eine illegale Aktivität, wenn du nicht sofort aufhörst. Ja, das ist schon wieder weg. Hau ab! Ah, der will nicht mehr Waffen. Ah, tut die Waffen weg jetzt! Zweimal alt. Entschuldigung, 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 mein Fehler, mein Fehler, ich kenn die Steuerung noch nicht ganz, Entschuldigung. Scheiß, scheiß, scheiß NCP, blub, keine Ahnung was. So. Skillen. Gut, das Ding als Gewehr, ich weiß nicht. Reflexe, Gewehre. Was haben wir da? Erhöht den Schaden mit Gewehren und Maschinenpistolen um 3 %. Verringert die Zeit zum Zielen. Ja, braucht kein Mensch. Ah, das nehmen wir wieder. Das nehmen wir. Mehr aushalten, mehr Damage. Mehr brauch ich nicht. Reflexe. Blub. Was? Red vorher mit ihr. Wieso denn? Ich mach da dann mal Brotzeit und schleich mit der Arbeit. Habe die Ehre. Mister Dampfler, hauen Sie hinein, hau die Ehre. Ich versuch da irgendwie klar zu kommen, was da überhaupt los ist. So, melde dich bei Militech-Agentin Meredith Stout. Wo seh ich die optionale Ding? Triff dich mit Jackie. Sag mal, da kannst du was essen oder trinken. Nein, ich möcht. Ja, wenn das optional machbar ist, dann können wir das schon auch machen. Das ist wahrscheinlich, fällt das nämlich einfach weg, wenn wir das nicht tun. Die Frage ist, wo? Wie? Also wo ist die optionale, Alter, da ist schon wieder alles zugeschüttet. What the fuck ist das? Überfall im Gange. Wer weiß, was hier auf dich wartet. Was zur Hölle ist da los? Wer soll sich denn da auskennen? Was ist das da? Der Ripperdoc. Was ist das da? Gefahr hoch. Mit T kann ich telefonieren. Hallo? Wie hat die geheißen? Meredith Stout. Stout hier. Ja, zuerst hier. Sagst du mir, woher du diese Nummer hast. 555, nein, das ist die Nummer von jedem! Hab gehört, du hast einen Konvoi verloren. Du da, stopf ihm das Maul. Raus mit der Sprache. Was weißt du? Ja? Lass uns treffen. Einen Deal aushandeln. Nicht am Telefon. Lass uns treffen. Einen Deal aushandeln. Ein Deal? Na gut. Erste Ausfahrt auf der Skyline Richtung NID. Sturmkanal unter der Überführung. Wir treffen uns dort. Beim Witcher muss ich aber ans Anschlagbrettel gehen, bevor die Map mit Punkte zugeschissen ist. Und da mach ich die Map auf und denk mir so: Mister Virgil. Triff die Militech-Agentin. Wie kann man sagen? Beep, beep, Motherfucker! Mechanoplötze! Da geht's her. Und das fahrt von selber daher, oder wie? Ja gut, aber wieso ist das, wieso ist das, wieso ist das legit? Und da düst mer jetzt sauber. Da düst mer! Vollgas! Kann ich eigentlich ausschießen? Nein. Radio? R. Oh. Strike incoming. Was hammer da? Na, is gut. Der hat gut zum Spiel passen. Oder was hammer da? Gibt's da keinen Rocksender? Tu mir Morrow Rock. Ja, das lassen wir mal drin. Vollgas! Oh, was ist da? Da steig ich aus! Da steig ich aus! Du musst mich aussteigen! F drücken, da komm ich! Da komm ich mit meiner, Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Wo kann ich die jetzt einfach verrammen da? Weiß nicht, die schießen jetzt einfach mal ins Gesicht, das ist in Ordnung. Alter, die Pumpgun mag's aber fett wissen. Oh, hat sie. Alter, die Pumpgun geht ganz anders! Ich weiß gar nicht, wer das ist, aber ich rotz einfach mal rein, hat's gut. Oh, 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 wie tut man, wie tut man? Alter! Okay. Nachladen. Das war ein kurzer Spaß. Okay. Ja, okay. Halt doch dann Maul! Hashtag Zero Depth ab in den Chat! Ich seh schon, da muss man von 1 Meter Entfernung ins Gesicht rotzen, damit sie umfallen. Man kriegt aber auch massiv schnell Schaden, gell? Wo ist der Kit? Kit, da geh her, das machen wir gleich nochmal. Ja, fahr mich zusammen! Kruzifix! Kit, bist du besoffen? Fix Lettner! Ah! Au! Ja, dreh mich um da. Na, da kann man das Zeug auch kaputt fahren. Schau mal, aber gut ausschauen tut's schon. Kannst sagen, was du magst. Läuft auch flüssig, wenn nicht 8 Millionen Leute umeinander rennen. So, und jetzt da nochmal, da kommen wir, machen wir jetzt ganz anders. Da bleiben wir stehen da. Ausgestiegen wird. Ja, gibst mir mal, wie wirft man da Granaten? Granaten ist mittlere Maustaste, glaub ich. Ja, das müssen wir da ein paar Granaten aufheben. Weil das ist sowieso wurscht. Ist wurscht, rotz einfach alle zusammen, Alter! Gib mir mal. Wieso zur Hölle hab ich nicht mehr Pumpgun in meinem Inventar? Aber das ist voll nicht gespeichert, das ist ja voll lame. Lame! Gib mir! Was haben wir da? Haben die alle hie? Hat sie hie? Мочи эту суку! Blöd, Suko! Sie! Fliegen! Ich hab mir drei Granaten hintergeworfen. So, bist jetzt hie oder nicht? Ja, easy! Bin mir nicht sicher, ob ich die anderen Gruppen da hinten das gut war. Oh, Querschlägerwaffen. So, Alter. Alter, Powerwaffen erlauben dir, die Schusslinie von Kugeln zu steuern, wenn du Cyberware ballistische Koprozessor und die Mod Flugbahngenerator für den Kiroshi Optik installiert hast. Was, wer soll sich da auskennen, Leute? WT fucking F! Oh, Alter, was ist mit dem passiert? Bruder. Bruder, gib dir! Okay. Halten. Aufgeladener Schuss. Brunnerbucht? Danke für den Tipp, Alter. Ich weiß nicht, was die alles dabei haben. Lohnt sich diese. Oh, was ist denn das da? Noch ein Power-Sturmgewehr, Alter. Bist du Pistolen und Pistole. Ich nemm einfach mal alles mit. Da reden wir jetzt noch mal. Eine, so, hallo, kann man da reingehen? Öffnen, verschlossen. Gibt's irgendwo einen Schlüssel oder so? Nö. Das Katana können wir eigentlich auch mal außer da. Jetzt pass auf, Inventar. Katana weg. Dafür nehmen wir, ist da eigentlich irgendeine Pistole dabei, die besser ist wie meine? Kann ich das nicht sehen auf Anhieb? 72 SPS, Chemieschaden, physischer Schaden, Thermalschaden. Alter, wer soll denn das im Überblick? Aufsätze, Alter? Wer soll denn da? Da, das ist, brr. Ja, aber gut. That's the game. Das ist in Rollenspielen einfach, ist das nun mal so. Aber der Mauszeiger macht mich wahnsinnig. Sag ich dir, was ist. 75 DPS wahrscheinlich, 54, 57. Und was machen die Pistolen, die ich jetzt wieder dabei gehabt hab? Rucksack. Die machen 75, nein, 70. Ja, dann rüst doch das aus. Was ist das für eine Idiotenfrage, oder? Aber ein bisschen unübersichtlich, hä? Da mein ich, das ist aber noch ein wenig unübersichtlich, hä? 72, 72,8. Ja, jetzt halt. So schon eher. Hammer, Hammer, Hammer. Okay. So, das mit dir. Oh, nice. Oh, schaut gut aus, schaut gut aus, kann man lassen. Da ist noch was gewesen, da ist noch mal, warte mal. Was haben wir da? Breach-Protokoll. Durchbricht das Eis eines Gegners und macht alle im Netzwerk verbundenen Gegner und Geräte anfälliger für Quick-Hacks. Ja, aber was soll ich da damit? Benutzen! Okay. Gehen Sie. Du kommst jetzt mit! Kann ich die in Kitt einlegen? Was haben wir mit der grad? Fahren wir lieber weiter. Fahren wir, fahren wir. Was haben wir da jetzt da? Haben wir da jetzt was gekriegt? Also außer den Loot natürlich, aber. Ah, Entschuldigung, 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 Hack's kaputt. Entschuldigung, Hack's kaputt. Ich hab keine Ahnung, was wir da jetzt da haben. Fahren wir zur Mission. Fahren wir zur Mission. Schnauzebirger, fahren wir zur Mission. Ich find die Steuerung am Auto gar nicht so schlimm. Was habt ihr, weiß ich nicht, was haben die Leute wieder für ein Problem? Was haben die Leute wieder für ein Problem? Fahrt sich doch eh ganz passabel. Ja, schon hey, man sauberen U-Turn. Das schaut ja schon ultra gut aus, gell? Grützefick, Alter. Und dann wundern sich die Leute, die es auf der Basic PS4 und Xbox spielen, warum sie bloß 8 Frames haben. Was ist da? Was ist da? 25 Meter. Was ist das Blaue da? Was ist das Blaue da? Lass mich schauen, was das Blaue ist. Charter Street. Was ist das? Nicht mehr verfolgen. Ich weiß, was es ist! Lass mich, schauen wir später. Schauen wir später, Story weiter. Die geht mit, hat's gesagt. So, jetzt weiter, schneller. Also ich find das Autofahren einbahnfrei, Alter. Ah! War knapp. Ja, man muss sich natürlich ein bisschen dran gewöhnen, aber das geht schon. Du, das geht eben schon. Brauchst du einen Scheißzeug wie im Kase in Tosen. Die Leute sind so furchtbar. Oh. Ja, das schaut gar nicht suspekt aus, der Platz. Hey, hallo! Militech! Hey, Militech, Tussi! Achtung, Leute. Meredith Stout. Schauen wir erst einmal. Ich vermute, das warst du am Apparat. Oh, die haben böse. Was sind das für fancy Schuhe? Was sagt die Damenschaft? Was sagen sie zu den Schuhen? Hände schütteln, ja, Hände schütteln, ich habe ein Angebot für dich. Das. Du Wichser! Wie geil gemacht ist das. Du kannst mich erpressen, Bedingungen stellen. Du Fotze! Hast du noch was zu sagen? Oh, so wird's langsam. Die han aber net nett. Scheiße, Meredith! Halt's Maul! Ist das verfickte Teil fertig? Fertig! Die ist voll lästig, die Alte! Beantwortest du meine Fragen? Wahrheitsgemäß, direkt. Bist du alleine hier? Ja, nur ich ganz alleine. Es ist wahr. Geht nachsehen. Ach, er lügendetektort mich. Tatsächlich. Jetzt hör genau zu. Dieses Stück Scheiße, Anthony Gilchrist. Ist er dein Kontakt? Hat er Infos zum Konvoi durchsickern lassen? Ich weiß net, wer der Anthony Gilchrist, ich weiß net, wer das ist! Den Typ hab ich noch nie gesehen. Lass mich! Ist wahr. Hör zu, ich weiß, wo der Transport ist. Ich kann dir helfen, aber ich will 'ne Gegenleistung. Ich hab's doch gesagt, verdammt! Ich bin kein Verräter! Wie oft denn noch? Bringt ihn zum Schweigen. Lasst mich sofort gehen, sonst... Oh. Alter, die Alte ist echt lästig. Die Alte ist echt lästig. Den könnt ihr loslassen. Will wissen, was er zu sagen hat. Bei der erstbesten Möglichkeit schieß ich dir so hart in die Fresse, du dumme Sau. Du willst Infos? Ich will ein Brot. Wie wär's mit nem Deal? Ich brauche einen Bot. Einen Flathead. Die Typen, die dich abgezogen haben, haben ihn. Wenn ich den Bot krieg, zeige ich in die richtige Richtung. Hast du einen Plan, wie du sie handhaben willst? Könnte ihn mir einfach holen. Mit Gewalt. Aber sie erwarten eine Bezahlung. Wäre also auch eine Möglichkeit. Gut, zweiteres. Unter einer Bedingung. Du bezahlst mit unserem Geld. Cred-Chip nehmen, abgemacht, nie. Klingt zumutbar. Bin dabei. Verschlüsselter Splitter. Manche Splitter, die du in der Welt findest, enthalten hinter Datenverschlüsselung verborgene Informationen. Um einen Splitter zu entschlüsseln, musst du ihn entweder über die Benachrichtigung gleich nach Erhalt öffnen oder ihn später im Tab Splitter in deinem Journal im Hauptmenü auswählen. Wähle dann Sicherheit hacken, um an die Geheimnisse des Splitters zu gelangen. This game is motherfucking complex. Das ist alles, was ich weiß. Und das ist auf einen Schlag alles ein bissel viel. Bezahl einfach mit dem Chip. Mehr musst du nicht tun. Aber versuch mich zu ficken und wir sehen uns schneller wieder, als dir lieb ist. Du machst einen Fehler. Was ist das für geile Scheiße? So gut wie tot. Und sie lässt dich mit runter. Haben wir schon wieder einen kleinen Glitch gehabt. Okay. Well, I'm impressed, lady. I'm impressed. Patrick, dei Internet went niet bleed, bist jetzt aber wieder da. Padre, welcome back. Aaron, also das Spiel ist irgendwie GTA 5 2.0. Ja, wie halt alle Open World, bloß in gut, hättst sagen müssen. Bis jetzt. Herr Bascho, Rocksender, Hashtag Pommesgabel. Schreiner Tobi, merci für den Fünfer. Ich hab so viel Leute übersehen, es tut mir so leid, aber ich war so abgelenkt. Schreiner Tobi, merci für den Fünfer. Servus, Birg, ich hab länger nichts von mir hören lassen, jetzt bin ich wieder da. Schreiner Tobi, welcome back, Alter. Herr Raab! Okay, so viel hab ich nicht, viel Spaß. Was? Okay, so viel hab ich nicht, aber viel, also haben wir schon gehabt, haben wir vorher schon gehabt. Also jetzt was, jetzt können wir zum Jackie gehen. Okay. Jetzt pass auf, wie haben wir, ich kann diesen Splitter, was auch immer genau ein Splitter ist, entschlüsseln. Im Journal hat's geheißen. Jetzt pass auf. Jetzt gehen wir mal da her. Splitter. Okay. Artikel. Notfälle auf Abruf. Cyberware, Anwendung, den Tagen im Tollfield, Militech, Datensplitter. Den haben wir neigekriegt. Okay, der ist verschlüsselt. F, Sicherheit hacken. Uff, wie ist es gegangen? Verbleibende Breach-Dauer. Sequenz zum Upload erforderlich. 55 B. Das haben sie mir letztes Mal gezeigt, ich weiß, aber ich hab's da schon nicht verstanden. Ich sag das, was ist. Das, pass auf, 55 BD. 55. 1C. E9. Malware neutralisieren, installiert, fehlgeschlagen, Data Mining, Malware kopieren. Okay. Unautorisierter Zugriff streng verboten. EDDs auf dem Krat-Chip sind gesäubert. Was hab ich jetzt da? Das ist, du gehst halt, du musst halt den Code nachbilden mit tück, tück, tück und dann wird halt a Reih gesperrt, dann nach oben, nach unten und so weiter. Das ist eigentlich ein cooles Minigame. Aber ich weiß nicht hundertprozentig, was ich da jetzt gemacht hab, um ehrlich zu sein. Ich muss mir aussuchen, was, das probieren wir jetzt nochmal. Kann man da irgendwas hacken? Nein. Nein. Ja gut, da werden wir schon reinkommen. Keine Ahnung, wird schon irgendwann hinhauen. Moment, triff dich mit Jackie. Wie weit ist denn das weg? Hoppala, 200 Meter. Du, da, Mann, fahren wir mit dem Karren. Gib uns den Karren. Los geht's, da düsen wir mir. Hat was von Sudoku. Ja, ja, genau, stimmt. Cooles Minigame. Uh, das geht in die Hosen. Ah! Ja, hab ich doch gesagt. Hexadezimal Sudoku. Auf, ey! Das zieht da! Das zieht da! Da müssen wir ein wenig, nein, da müssen wir Anlauf nehmen. Na, du machst jetzt da das Laufen anfangen, oder was? So, ein bisschen zurück, so. Stopp und Vollgas. Gibt's eigentlich sowas wie ein Turbo? Nein. Ja, easy, Alter. Da oben steht der Jackie. Was tut denn da? Muss jetzt unten parken. Geht eigentlich das Auto kaputt? Scheinbar nicht. Na gut. Jetzt gehen wir mal zum Jackie und schauen wir mal, was da los ist. Komm ich da auf? Kann man sich irgendwie so aufhangeln oder so? Ja, das wollte ich. Das wollte ich. Da bist du ja. Ja! Oh. Lass hören, was du rausgeholt hast. Alter, schaut das Ding geil aus. Brudi, Brudi, Brudi. Insta-Zeit in der Hosen. Bin ich da der Einzige, der da Zeit in die Hosen kriegt, wenn er das drum sagt, dann mag ich haben. Haben will, Alter. Kost 180.000 wahrscheinlich. Maelstrom, wir müssen uns mit ihnen treffen. Wartest du schon lange? Was gibt es zu T-Bug? Hören wir uns an, weil ich wissen möcht, wer diese Charaktere sind. Du hast die Akira-Bikes noch nicht gesehen. Ja, hab ich schon. Also in echt nicht, Lebenszeichen aber von T-Bug? Habt ihr geredet? Ist up to date und scharf auf die Arbeit mit Dex. Bereitet sich schon vor. Die beiden kennen sich, haben bis zu Dex' Pause zusammengearbeitet. Dex hat die Maelstromer schon für den Konzernbot bezahlt. Aber wer weiß, ob die Gangster ihn tatsächlich rausrücken. Er hat im Voraus bezahlt? Híjole. Ach, scheiß drauf. Lass uns das Teil holen. Hast du schon einen Plan? Glaub kaum, dass das glatt läuft. Wir zahlen nochmal, aber mit Militech Credit. Dauert das lange? 10.000 Euro, Dollar. Wir kaufen ihnen den Bot ab. Nein, natürlich nicht! Was ist mit denen? Wir nehmen dem Konzern sein Geld und zahlen mit dem. Militech und ich sind uns einig geworden. Sie übernehmen die Kosten für den Bot. Echt schade um das ganze Geld. Vergiss es, Jack. Das hat nie uns gehört. Und wer weiß, ob der Deal überhaupt zustande kommt. Es geht massiv in die Hosen, das riecht bis daher, Alter. Ab in die Höhle der Borg-Bestie? Na dann, reden wir mal mit den Wichsern. Los geht's! Na gut. Fährst du, oder was? Ich sitz mit drauf. Nimm mich mit, ich kann mir doch nicht drauf sitzen. Es gibt sogar einen Nummernschild in der Zukunft. Oder kann ich doch? Kann ich mit dem fahren? Ich hasse diese Cyborg-Wichser. Warum ausgerechnet? Ich mag fahren mit dem! Ah, diese Gangs sind doch alle gleich. No, nimm die Valentino. Familienkarre, sitzt der absolute Gangster-Squad drin. Was ist los mit euch? Hau ab! Du weißt, was sie wollen, wie sie es bekommen und was sie so richtig anpisst. Boah, leck, er hat eine Machete dabei, oder was? Maelstrom kannst du dir nie sicher sein. Jetzt bin ich gespannt, was diese Maelstrom-Typen für Motherfucker sind. Der Black Sun. Optisch so ein schönes Spiel und ich lese Untertitel. Na los, kündige unseren Besuch an. Ja, mach ich. Was ist da? Da ist eine Spinn drauf, Totenkopfspinn. Das heißt nichts Gutes, oder? Kenn euch nicht. Kenn euch nicht. Dex schickt uns. Wir wollen mit Royce sprechen. Dex schickt uns. Hauptraum. Wir warten schon. Ja, was jetzt? Erst einmal scannen. Breach-Protokoll. Das mit dem Hacken hab ich auch noch nicht so ganz durchschaut, muss ich sagen. Cyberdeck-Speicher wird sicherheitsgeschützt. Gemütlich. Was haben wir die geschützt? Nur noch ein paar Grünpflanzen. Was haben wir da? Kann man looten? Oh ja. Ich bin verdammt gut vorbereitet. Hab noch nie so eine gut gesicherte Fressfabrik gesehen. Das muss Ausrüstung vom Konvoi sein. Fressfabrik, ja, ja. Was ist das da? Ja, mit dem Schuh. Militech, keine Frage. Die Psychoborgs sind mit Militärhardware im Wert von Millionen verchromt. Was ist da? Das kann ja heiter werden. Mag ich haben. Mag ich haben. Wie kommen wir da rauf? Wie kommen wir da rauf? Was war da drin? Was war da drin? Aufgesammelt? Keine Ahnung, was wir aufgesammelt haben, aber was haben wir da? Ein Militech-Laster. Dachte, diese Cabrones hätten ein paar Kisten. Ach, das sind so Splitter? Nicht den ganzen verfickten Laster. Ja, da müssen wir mehr looten können. Alter, was ist das für eine abgefuckte Bude da drin? Alter, da kommen wir nie wieder. Okay. Antipersonenmine. Schrapnellschleuder mit Zielerfassung. Wunderbar. Dezent. Kann man die hacken? Man kann wirklich jetzt drum hacken, gell? Und jetzt? Muss ich klopfen, oder was? Gehst du voran, geh ich voran? Ah, muss ich wieder das Arschloch spielen. Hab ich schon gesehen. Alles wird eingesammelt. Alles loot. In den Fahrstuhl, ihr scheiß Lemminge. Cool bleiben. Die wollen uns nur einschüchtern. Nicht so viel Scheiße, aber noch, ich kann gar nicht aufpassen. Ich muss ja erst mal alles klauen. Wie schaut denn er aus, Alter? Alter, abgedrehte Scheiße. Aber geil. Okay, ab in den Aufzug. Cool bleiben, V. Denk dran, wir sind in ihrem Terrain. Also, was wollt ihr? Ja, schau, da schaut's nicht gut aus, Alter. Das ist, wir sind für den Flathead hier. Ihr habt einen Bot, Modell MT0D12, auch Flathead genannt. Und? Was geht euch das an? Mein Boss hat Briggs schon dafür bezahlt. Wir sind nur zum Abholen da. Ich kann auch mit Royce sprechen, wenn nötig. Nope, du redest mit mir. Mein Name ist Dum Dum. Los, Sofa. Setzen. Der Dum Dum. Ja, hallo, mein Name Dum Dum. Alter, was ich mal kurz anmerken möcht, die Atmosphäre von den Typen und so weiter und das ganze Art Design und wie das alles ausschaut und so. Puh. Ja, mag ich nicht sagen dazu. Ja, schaut schon krass aus da. Gilt auch für dich, Fleischklops. Absolut geil eigentlich. Lass den Jackie in Ruhe! Ist das so schwer? Aufs verfickte Sofa mit deinem Fettarsch! Jackie, mach keinen Scheiß. Dachte schon, du fragst nie. Pack deinen Arsch aufs Sofa, wenn du keine Kugel im Hirn willst. Jack, ja, chill, mein Lieber. Setz dich. Chill, mein Lieber. Chill, mein Lieber. Nimmt kein gutes Ende. Scheiße. Also gut. Oh, er schaut auch nicht gesund aus. Na los, entspannen wir uns. Innenzug. Na? Was ziehst du? Ah, weil ich Street Kid bin. Skeef. So rein wie Babypuder. Black Lace? Da kommt man schwer ran. Musst 'ne gute Quelle haben. Was bringt das? Steigert Endorphin und Adrenalin, dass du keine Schmerzen mehr spürst. Der Trip ist so heftig, grenzt an Psychose. Haben Konzerne ihren Kampfeinheiten verpasst, während der Konzernkriege. Cyberpsychos schlucken das wie Süßkram. Inhalieren reduziert das Brennen, ohne die Effekte zu dämpfen. Komm schon, versuch's mal. Fralle, eine mit dem Scheiß! Eine Tüte! Besser? Jetzt sind wir Best Buddies forever, oder? Jetzt können wir reden. Kann ich jetzt nur nochmal? Hier ist er. Der Flathead. Modell MT0D12. Verzeig ihn mir, Militech wird nicht danach suchen. Militech wird nicht danach suchen? Scheiß auf Militech! Sollen sie's doch versuchen! Wir haben die Seriennummer entfernt und alles mit unserer Software entsperrt. Sobald er dir gehört, gehört er echt dir. Wieso glaub ich dem Dummdumm das einfach? Weiß ich nicht, weil ich fucking high on drugs bin. Ich muss ihn sehen. Nur zu. Die ganzen Dialoge und alles sind unfassbar gut gemacht. Ich weiß nicht, was das Geheule von den Leuten soll. Perfekte Wahrnehmungsimmersion durch Raven-Steuerung. Aufgemotzte Prototypantriebe aus einem Titan-Vanadium-Aramid-Gemisch. Und sieh dir das an. Voll integrierter Link. Wenn die Spinne die Wände hochklettert und dann von der Decke baumelt, kommt einem das Essen wieder hoch. Voll geil. Und? Krieg ich den? Was denkst du? Ich will den mag ich haben. Ich mag den nicht dem Militech-Idioten geben, ich mag den haben. Okay, wir nehmen ihn. Super Zeug. Echt. Ja. Dann her mit dem Geld. Brick hat es. Alles schon bezahlt. Brick hat es. Also ich seh Brickfick hier nirgendwo. Brickfick. Oh, oh. Ich soll euch doppelt zahlen? Scheiß auf Brick, machen wir einen neuen Deal. Hab dich was gefragt? Oh, oh. Ich hab keine Ahnung, Alter. Ich weiß nicht, wer der Brick ist. Scheiß auf Brick. Machen wir einen neuen Deal. Ha! Sehr guter Geschäftssinn. Also gut, du willst den Flathead? Dann rück die Eddies raus. Die zwei Militech-Splitter zeigen, hier sind die Eddies. Bekommen wir wenigstens Rabatt? Hab dich was? Du hast die Eddies für das Ding schon bekommen. Also solltest du uns einen fetten Rabatt anbieten. Rabatt? Fickt euch. Oh oh. Ich glaub, es wird zum Schlägern. Du hast gar nicht gesagt, wer euch geschickt hat. Für wen ihr arbeitet. Für deinen Mann! Wir arbeiten für Dexter DeShawn. Dexter DeShawn. Der Fettsack, der wie beknackt halb Pacifica gefickt hat. Also ist er nicht tot. Komm, die Missgeburt! Du bist tot. Na los, Motherfucker! Salteria! Ich hab dir Granate ins Gesicht geworfen, du Huren! Ach, das ist so ein Burst-Scheißding. Stirb! Wir kommen da weiter in Deckung gehen. Ja, das Visier ist auch. Jetzt kann man da kurz. Jetzt probieren wir mal das Gehacke da. Hacken. Ja. Da, die sind abgeschnitten. Schnapp dir den Bot und den Kontrollsplitter. Alter. Loot! Ich brauch mehr Loot! Das nehm ich. Und das nehm ich. Und was hat er da? Oh, der hat was zum Anziehen und irgendwas Legendaries. Was ist das? Eine Pistole? Wie viel kann ich überhaupt nehmen? Aufheben. Ah! Wieder langsam. What the fuck is happening? Upgraden von ikonischen Items. Du hast soeben ein ikonisches Item erhalten, zusammen mit einem Satz Schemata. Mit diesen kannst du hochwertigere Versionen des Items herstellen. Also quasi sowas wie Legendary. Wenn du eine neue Version eines ikonischen Items herstellst, wird das ursprüngliche Item zerstört. Außerdem kannst du ikonische Items genauso upgraden wie gewöhnliche Waffen oder Kleidungsstücke. Upgrades erhöhen das Level und die Werte des Items, sodass es auch im weiteren Verlauf des Spiels noch nützlich bleibt. Sehr gut, CD Projekt Red. Bin mir nicht sicher, ob wir da jetzt grad Zeit haben dafür. Den schmeißen wir jetzt mal ins Eck drin. So, den legen wir sicherheitshalber da her. So. Ich hab doch da irgendwo. Schauen wir mal, was haben wir da? Oh, fetter Revolver. Nehmen, was haben wir da? Nee, ich nehm alles mit. Ist ein blutiges Messer. Er hat doch auch noch was. Speicherlöschung. Sorgt dafür, dass das Ziel den Kampfmodus beendet. Speicherlöschung? Gefahrendetektor. Was ist das da? Pfeifchen, okay, was ist, verleiht den Zustand Hydration? Weil ich bin so gnadenlos überfordert mit, und das Ding müssen wir natürlich auch noch mitnehmen da. Militech. Hab alles. Bot und Steuerung. Level up. Je schneller, desto besser. Ganz langsam. Level up. Was mir a bissel stört, is, man stirbt echt ziemlich schnell. Also du kriegst so schnell so viel Damage, dass ma da was dagegen tun müssen. Konstitution, was hammer da? Kann man das eigentlich, maximale Gesundheit ab 20 Prozent? Dann hammer da mehr Ausdauer, Gesundheit regeneriert sich langsam im Kampf. Das schadt eigentlich aa net. Also entweder, ja, das kann man bloß einmal das nehmen. Her damit, schadt net. Schadt überhaupt net. Außer Konstitution Level 7. Nehmen ma. Mehr aushalten. Der Damage kommt dann schon. Das geht. Was ich noch net ganz verstanden hab, wie man in Deckung geht. Kann man da net? Da bin ich doch net in Deckung. Ich mein, was soll das? Versteh ich net. Versteh ich net. Kann man da reingehen? Nein. Muss man eigentlich anlegen? Inventar? Inventar. Ja, mit die Pistole 83 DPS und dem jetzt mit das da weg. Wir haben doch irgendein 68, wir haben doch irgendein Sturmgewehr aufgeklappt. Copperhead. Das ist dasselbe Teil da, macht 75 DPS, macht 70 DPS, 9 bis 12 Schaden, 22 bis 27 Schaden. Ja, das ist schon das Bessere da. Wie kommt man da eigentlich zurück? Escape zurück. Jetzt haben wir's Maschinen, also diese Burstwaffen, eine Pumpgun und eine Pistolen, das muss gelangen. Das muss eigentlich fürs Erste gelangen. Was haben wir sonst? Da haben wir auch noch was aufgeklappt, gell? 19 Panzerung. Coole Rockerjacken. Look at us. We are badass mofo. Was ist die Mods? Erhöht Ausweichen um 0,2. Okay. Ansonsten, glaub ich, zeigt's mir normalerweise an, wenn ich was Neues hab, oder? Ja. Aber was genau haben wir jetzt eigentlich aufgeklappt? Okay, ein Militech-Sepp haben wir dabei. Ja. Gehen sich kein Schwanz nicht aus. Ein Haufen Klumpen im Inventar dabei. Verleiht dir den Zustand Hydration, der deine maximale Ausdauer um 10 Prozent und deine Ausdauerregeneration um 50 Prozent. Ja, jetzt hauen wir uns einmal rein, Alter. Haben wir wieder was reingedüdelt? So! Jetzt mach ich den weiter. Jackie, wo ist der Jackie? Jackie Boy! Ich loot noch schnell. Jetzt wird wieder irgendwas gelootet, alle 2000 Sekunden lang, minus 2000 Sekunden lang, kommt irgendwas Neues. Kampfgadgets ausrüsten. Weise eine Granate, einem Kampfgadget Quickslot in deinem Inventar zu, damit du sie während des Kampfes leichter einsetzen kannst. Okay, haben wir keine Granaten mehr, oder wie? Sehe ich das richtig? Granaten sind wichtig, hab ich gesehen. Hey, passt schon, Spui, lass uns ganz schnell abhauen. Birger, dann mal ganz langsam. Ich hau mich weg. Hau mal ganz langsam. Erst einmal Inventar managen, dann schauen wir weiter. Looten und Inventar managen. So, Jackie Boy, wo sind wir? Da sind wir. Ja, ich geh ja schon. Wieso hat er zwei Pistolen? Ich mag auch zwei Pistolen. Okay. Ja, Jackie Boy, ich war so weit. Ah, ich muss vorüber. Okay. Hab schon verstanden. Ich hab das Gefühl, dass ich... Leo, das Fleisch. Ach, ich schmeck's förmlich. Ja, das ist ein Fertigungsband. Und ich dachte, du liebst Fleisch. Fleisch? Gibt's keinen anderen Weg? Wo müssen wir hin? Wir müssen irgendwie auf, ja? Wir sind da jetzt aufgekommen. Auf. Auf. Ja, kriegen wir schon. Jackie, da gehen wir schon raus. Tu dich nicht runter. Kann man eigentlich auch ohne Anlegen schießen? Einigermaßen anständig? Und jetzt halt? Oh, ein Glück, es bewegt sich. Los. Alter, chill. Bin ich auf seinem Kopf oben geschwebt. Das hab ich nicht gesehen. Feindlicher Bereich. Feindlicher Bereich. Wissen die, dass ich da bin? Ich muss doch erst looten. Erst looten, dann bluten. Wie hat man die gleich wieder markieren können? Tagging. Ah ja. Was haben wir denn da? Was ist denn das? Breach-Protokoll, Ablenkungsmanöver. Haben wir da nicht so Selbstschussanlagen gehabt, die man vielleicht hacken kann? Achtung, V! Hier sind Kameras. Kameras? Ich sehe keine Kameras. Jackie Welles! Ah, von wo schießt der? chill, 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 chill. Zur Not regeln des Granaten. Ah, man kriegt so schnell so viel Damage! Was ist los mit dir, Brudi? Was holt's dir aus? Hier drüben! Okay, wenn man nicht umlegt, schon. Lass ihnen keine Chance! Nochladen. Was macht mir der Schaden? Mein Jackie Boy, geh auf d'Seiten! Die sind sonst. Wo war jetzt der? Lädt hoch. Was? Was passiert da? Nochladen. Was macht mir der Schaden? Komm ich mit meiner Schrotflinte? Ich hab doch noch so ein Lebensteil. Ich weiß nicht, was wieder die permanent Damage macht. Lass das los! Wie viel holt der aus? Überhitzen! Was überhitzen? Ich tu überhaupt nix! Was ist mit ihm? Getroffen! Au! Ich wirk, ach so, ich wirke, ach so. Das muss er mir mal erklären! Von wem wer ich gehackt? Sieht man das auch irgendwie irgendwo? Wo ist er hin? Da hinten ist er irgendwo. Leeres Magazin, muss nachladen! Da ist doch gar keiner mehr da, da war aber doch noch einer. Ja, dann looten wir halt einmal fröhlich, oder? Alles mitnehmen? Boah, leck, Alter, den haben wir in 1000 Stück geschossen! Nein, das waren Granaten, glaub ich. Haltet ihn fern! Street Credibility Level 3. Saubere. Ach, der kommandiert auf mal, okay. Naja, aber es fühlt sich schon ganz geil an. Kannst sagen, was du magst. Ich hab jetzt bloß nicht gecheckt, wo der Damage die ganze Zeit herkommt. Der klassische Schrotflinten-Kamera-Hack. Schrotflinte 1, Kamera 0. Da gibt's so viel Loot, Alter, da bin ich niemals fertig. Wir müssen aufhören zum Looten. Im Street. Zünder ist scharf. Was hab ich jetzt gefunden? Was für Zünder für was? Sicherheitshalber drücken wir mal Sicherheitssprengen. Piep, piep, Motherfucker! Was haben wir jetzt in die Luft gesprengt? Leise, sonst entdecken die uns. Was? Wer? Ja, gar keiner. Hä? Irgendwas hat's zerrissen. Ich hab keine Ahnung, was zerrissen hat. Was haben wir da? Ah ja, kann ich mir Cola kaufen. Hä? Was, ich hab den Ex-Chef gesprengt? Los, los! Ah, schlecht, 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 schlecht. Gleich mal hin. Okay, das war offensichtlich ja Granaten. Okay. Verstecken bringt nichts. Nochmal. Auf sie, Mano. Ja, den sprengen mer wieder in die Luft natürlich. Was dät man sonst mit dem? Auffi! Jackie Boy! Gib mir das Ding nochmal. So, woher weiß ich jetzt, was das genau is da? Da is noch e Kamera. Auf die Seite da. Irgendwas da. Oh ja, chill. Die werfen aber. Wieso sieht man die Granaten? Sieht man aber halt aa net. Keine Munition mehr. Ja, die Lebensregeneration und das Überhitzen. Was, wo, wie? Mich sieht ja gar keiner. Ich spreng das Arschloch jetzt in die Luft. Was soll das? Der Zünder ist scharf. Ja, spreng! Zerlege die Falle, optional. Ja. Keine Ahnung, was da passiert. Jetzt schon vorsichtig. Ist nur eine Frage der Zeit. Wissen die schon, dass wir jetzt, warte, mit dem mal schnell speichern? Mal schnell speichern, damit wir den Scheiß dann nicht jedes Mal machen müssen. Ich bin noch nicht so hundertprozentig. Die halten aber auch so Schweinefei aus! Das ist ja Wahnsinn! Das ist was, was ich noch nicht so ganz verstanden habe. Ich bin schon wieder gehackt. Ich check nicht ganz, von wem. Und wie überhaupt, wenn sie mich nicht sehen. Alter, die Pistole geht ja mal ganz anders. Was geht mit dir ab? Wie wär's mit ein paar Extralöcher? Ja, Brudi, so nicht, gell? Falsche Taste. Ich mach den Lutscher alle! Schon wieder. Achtung, die haben Granaten! Die mit den scheiß Granaten, Alter. Premium Headshot. Weißt, was mich jetzt interessiert? Was kann ich mit dem Typen da jetzt da? Optik-Neustart. Setzt die Optik des Ziels zurück und lässt es vorübergehend erblinden. Ah. Positiv Schaden effektiver gegen Drohnen. Ja, machen wir doch das mal. Alter, das ist ja voll brutal! Der pure God Mode. Ich muss mehr looten. Da, nachladen. Voll der Wallhack! Premium Headshot, ab in den Chat! Oh, Hashtag Premium Headshot, Entschuldigung. Das ist alles ein bissel viel. Die scheiß Kameras und alles. Jetzt warte mal, was kann ich mit der? Kamerasteuerung. Gewährt volle Kontrolle zum Fernsteuern der Kamera. Das probieren wir jetzt mal was. Und dann, nächstes Gerät, vorheriges Gerät, verlassen, Scanner. Rauszoomen, hereinzoomen. Was mir das bringt, hab ich noch nicht so ganz verstanden, weil ich muss ja durch die Tür ein und dann sehen sie mich. Wie soll ich dann die Kamera da lang hacken? Who the fuck gives a shit about Kamera? Aber gib mir wieder raus da! C. Was kann ich sonst noch da damit? Wir schauen mal, was wir noch da können. Ausschalten. Okay, das kostet auch bloß einen so einen Speicherplatz. Wir haben oben vier RAM und links steht, wie viel das kostet. Und Ablenkungsmanöver verursacht eine Fehlfunktion bei einem Gerät, das Leute in der Nähe ablenkt. Ja. Mag er scheißen, aber! Schleier könne mer beim zweiten Mal durchspielen. Was gibt's jetzt da noch irgendwas Wichtiges da? Ah ja, okay, auf der Minimap wird Loot angezeigt. Okay. Ja, wird schon, wird schon, wird schon, wird schon. Das ist eine schöne, vor allem, wenn nur Stickerl umeinander liegen, gefällt mir mal am besten. So, jetzt, wo müssen wir hin? Auf wieder? Auf wieder. Weil Pistolen macht Damage, Alter. Was geht mit dir? Was haben wir da? Feindlicher Bereich, schon wieder. Lass mich mal in Ruhe, ich mag jetzt weg da. Lass mich doch mal in Ruhe, ich mag jetzt weg da! Stealth ist optional. Erika. Bam, bam, bam. Wir haben auch mehr so, jetzt pass auf. Wir haben auch mehr so Granatentypen. Ich wirf die ganze Zeit Granaten an, sehr stark, hab ich sehr schnell festgestellt. Molodez Biogranate. Nicht tödlich, verursacht 5 Sekunden lang Vergiften, ruft eine toxische Wolke hervor, die 4 Sekunden lang Vergiften verursacht. Ja, okay. Was kann ich da sonst noch reinbauen? Blendgranaten. Ja, die sind wahrscheinlich besser wie die scheiß Giftgasgranaten, da wo ich mich bloß selber vergas. Wo krieg ich denn eigentlich diese Bounce-Packs her? Also Medipacks im Groben. Stellt sofort 15 Prozent Gesundheit und danach 30 Sekunden lang 3 Prozent Gesundheit pro Sekunde wieder her. Ja, das ist alles schön und gut. Und da haben wir offensichtlich ein Kleidungsstück. Also, kann ich die Bomben anziehen, oder was? Neuheit. Ist das buggy? Ist das schon wieder buggy, wenn da steht neu? Und, ah nein. Oh, wir haben einen super tollen Taucheranzug gekriegt. Leichter Elastomer-Netrunning-Anzug. Gib dir, Alter, mehr als doppelt so viel. Und jetzt halt haben wir einen komischen Gummiknautschelanzug, oder wie? Okay, okay, okay. Ja gut, schaut gut aus. Waffe, haben wir auch irgendwas Neues gefunden? Alter, da gibt's pfundweise Neues. Jetzt muss ich erst mal schauen, was von denen zwei hab ich ausgerüstet? Was hab ich an? Das hab ich an. Das mit 49, nein, mit 75,7. Okay, die rechte, steht mir riesengroß in Blau drüber, ausgerüstet, okay. Macht mehr Schaden, macht einer, machen wir doch mal so. Schaut gut aus. Ja, schaut gut aus. Man muss bloß spielen. Ich find dich, du Ficker. Psst. Jetzt probieren wir mal, ob wir stealthen können. Na, ob wir uns da irgendwie hinschleichen. Haben wir da irgendwas da? Was haben wir da? Kamerasteuerung? Ah, Kamerasteuerung. Jetzt pass auf, das probieren wir jetzt mal. Was uns. Okay. Dann kann ich die Ziele markieren wahrscheinlich. Und Kameras in dem Raum durchschalten. Da haben wir so, ah, da haben wir auch noch einen. Ist das eine gute oder eine böse? Wieso wird die nicht rot markiert? Weiß ich nicht. Kann man von da aus dann hacken? Breach-Protokoll? Blutlicht, waren da nicht so Selbstschussanlagen? Die kann man jetzt. Also ich kann mich quasi in die Kamera einhacken, dann kann ich von der Kamera aus andere Sachen hacken. Verstehe ich das richtig? Kann ich von da, ich kann jetzt dem da, Kurzschluss. Seth Cook, ich weiß nicht, wer der Seth Cook ist. Gesucht in Night, Alter, das ist voll schon ziemlich geil. Kannst sagen, was machst du, das ist ziemlich geil gemacht. Schalten wir noch ein Kamerading weiter. Haben wir da noch jemanden? Ich kann jetzt die erst einmal alle markieren. Ja, dann hab ich so eine Art Wallhack, wo ich permanent die Leute sehe, glaube ich. Ist markiert. Das ist ja voll geil. Und die Scheinwerfer und so weiter, das interessiert mich jetzt nicht. So Selbstschussanlagen wären natürlich geil. Was haben wir da? Gehen wir mal noch eins weiter. Die Frage, das probieren wir jetzt einfach aus. Absolut geil gemacht. Absolut geil gemacht. Jetzt probieren wir mal aus, ob wir ihn da umhauen können, ohne dass jemand gspannt. Kameras. Und natürlich den man töten. Knack angehaut. Weißt? So, haben jetzt die Kameras dauerhaft gehackt oder haben die immer noch bös? Ja, ich hab jetzt natürlich, Quick Hack wird hochgeladen. Nein, mag ich gar nicht. Mag ich gar nicht. Wollt i doch gar. Kann i mir selber beim Scheißen hinterm Control Panel zuschauen. Die können dich sehen. Wer hat mich jetzt gesehen? Ach, die Kamera hat mich jetzt gesehen. Fuck. Ja, gut, aber ich hab's Prinzip. Haltet ihn mir vom Leib! Prinzip verstanden. Ah, ich mein, da müssen wir mit der Pumpgun. Da müssen wir mit der Pumpgun runter. Wir kriegen Probleme, Leute! Der schlagen halt dann! Der is immer noch nicht hin! Jackie, wieso machst du keinen Schaden? Verdammt! Stirb! Loot mitnehmen, da reißt man mit durch, Loot mitnehmen, passt ihm schon. Nachladen. Bin schon wieder gehackt. Ich weiß nicht, von was ich gehackt werde. Ach, der kann mich natürlich auch über die Kamera hacken. Das ist ja eh klar. Tja. Die Pumpgun rasiert die ganz schön, aber sie rasieren mich auch ganz schön, muss ich sagen. Geht dir denn nie die Muni aus? Nö. Hat's die schon, Frindl? Hat's die schon? So will ich das sehen. Na ja, jetzt wird schon, wird schon, wird schon, wird schon. Wird schon, wird schon, wird schon. Macht schon alles ein bissl a little more sense. Aber das mit die, die sehen mich natürlich genauso wie ich sie über die Kamera, sehen sie mich über die Kamera und dann hacken sie mich und Arschlöcher. Pillemann, Arschloch. Speichern. Mag das nicht noch einmal. Gibt's da nicht irgendein Tastenkürzel? Wahrscheinlich F5, F8. Oh, Bosskampf. Stinkt nach Bosskampf. Oh. Psst. Erst einmal. Was ich ins Kamera hacken. Wo sind Kameras? Give me a cam. Give me a camera. Da hängt doch irgendwo eine, oder? In der Richtung. Nein, das ist in unserem Raum. Okay. Jetzt chill. Na, hier sitzen sollst du, du Idiot. Dann kann man die so auch markieren, ja. Mag er? Mag er auch? Schleichen wir uns jetzt einfach vorbei, oder? Geht nicht. Okay. Jetzt machen wir mal sneaky. Schauen wir, ob wir sneaky jemanden killen können. Ich hab aber da auch keine Kameras. Was willst jetzt du, Jackie? Du stehst mitten da. Mitten da! Was soll ich jetzt da sagen dazu? Ach so, ihm sehen sie nicht. Wie, die können dich sehen? Ja, ja, bla bla. Jetzt pass auf. Probieren wir jetzt mal Folgendes. Ihn da haben wir noch nicht markiert. Schnell, verstecken! Was zum Teufel? Jetzt wenn sich er da nochmal um. Oh shit. Das war knapp. Zeig deine hübsche Visage. Oh, verdammt! Versuch war's wert! Volltreffer! Lass uns hier verschwinden. Ich sehn mich nach. Ich seh da nur Premium-Headshots! Versuch war's wert. Leit, der Versuch war's wert. Müssen mer das Zeig zamklauben. So. Ja, das is schon geil. Ja, spielt sich schon geil. Kannst sagen, was du magst, Alter. Komm schon, V. Lass uns verschwinden. Und ich kann's Gejammere verstehen, wenn's ruckelt und so weiter. Das tut's jetzt bei mir nämlich gar net. Da hätt ich auch nix treffen. Ich schieß eh so schlecht, wenn's ganz aus is. Ah, Militech. Die haben diese Teile überall rumfliegen. Scheiß Militech, verpiss dich, is mein Roboter jetzt. Da können wir reden. Oh. Oh. Die Pistole rasiert wirklich stark. Das is richtig Motzok. Die rasiert sogar ganz schön, muss ich zugeben. Zwei Headshots und go is. Aber die hat ja so einen Burst, so brrrt. Und ganz schön Damage im Gesicht auf alle Fälle. Ich hab jetzt auch net da wirklich drauf. Warum is denn er so übermotiviert, Alter? Mit dir los? Zusammenarbeit mit Maelstrom? Kann nie gut enden, was? Sieht aus, als hättet ihr zwei Glück gehabt. Das is doch er, den wo die andere. Weiß er schon. Und du? Warum bist du hier? Nun, muss immer noch herausfinden, wer der Informant ist. Hab gehofft, die Maelstromer könnten Licht ins Dunkel bringen. Aha. Glaub ich kaum. Leichen sind etwas mundfaul. Du würdest dich wundern. Ich bin mir sicher, ich finde was. War mir ein Vergnügen. Ja, und jetzt? Oh Mann, V. Hätte nicht gedacht, dass wir das überleben. Ja, ich bin Pro-Gamer, hallo? Wir sind ein gutes Team, Jackie! Wir sind ein gutes Team, Jack. Das glaube ich auch. Ich bereue es jedenfalls nicht, mein Leben umgekrempelt zu haben. Das ist der süße Geschmack des Erfolgs, mein Freund. Sag Dex, dass wir sein Spielzeug haben. Dann triff mich im Afterlife zum Feiern. Hasta luego, V. Da seh ich richtig, dass man in den, es is 10? Wie sieht's aus, Mister V? What, please? Wo sind die 2 Stunden hingekommen? What? Wir haben eine Mission gemacht, eine! Hab den Bot. Und wie ist es gelaufen? Gab's Probleme? Jetzt fahrt er mit der geilen Karre weg. Und was ist mit der Militech-Sache? Natürlich gab's Ärger. Royce war's scheißegal, dass du und Brick euch geeinigt hattet. Wie hast du ihn überzeugt? Mit der Konzernfrau? Hab Stout getroffen. Wir haben einen Deal. Wie, da abgeholt, oder? Sieh an, sieh an. Hat mir den Chip und die Maelstrom-Kohle gegeben. Also hast du den Flathead mit Konzerngeld bezahlt? Nein, dachte mir, dass ich die Eddies selbst gebrauchen kann. Hab mir nur den Bot geschnappt. Einfach so? Nicht einfach so. Mit ein bisschen Gewalt. Bisschen Gewalt. Du hast echt Eier, Mister V. Bisschen Gewalt. Was ist mit dem Treffen mit Evelyn Parker? Darum kümmere ich mich noch. Ohne das Treffen hast du keine Chance, an den Chip ranzukommen. Parker wartet auf dich im Lizzie's. Viel Glück. I'm impressed. Düt, düt! Düt, düt, Motherfucker! So, Kinder, nein, wir machen mal nicht bis 23. Weißt warum? Weil nämlich, wart, kurzer Blick ins Discord. Kurzer Blick ins Discord. Na, es sind auf alle Fälle noch Leute da. Es sind auf alle Fälle noch Leute da. Das heißt, nix bis 23 Uhr. Moment einmal. Nix bis 23 Uhr. Wir fahren jetzt noch nach Hause und dann muss ich leider Gottes WoW spielen. Das hilft uns nix. Hilft uns nix. Normalerweise, ich wollt eigentlich ein Cyberpunk Special machen, ja, auf Mainstream, bla bla bla. Wo ist denn meine Karre? Da ist meine Karre. Oder muss ich schon machen? Du kannst bemannte Fahrzeuge entführen. Wo ist denn meine Karre, Alter? Was? Ich find mein Auto nicht. Wo ist mein Auto? Wo hupt denn das umeinander? Ach, da unten! Meine Güte, das muss ich mir jemand sagen. Alter, ich hätt schon fett Bock zum Weiterspielen, jetzt so ist's nicht. Also wenn die Missionen so bleiben, dann find ich die Dialoge, ja, wennst mit die Leit redst und so weiter, Das is so gut in Szene gesetzt. Ich hab keine Ahnung, was die Leit jammern. Ich hab keine. Was is denn da jetzt wieder los? Finde den rostigen Nagel. Was hammer denn da wieder? Muss ich euch ins Fressbrett schießen, oder was is das da? Was? Und ich dachte, der Tag würde öde werden. Wie stark seid's denn hier? Oh, oh. Getroffen! Er macht uns platt! Hat schön wehgetan, was? Ja, du schießt durchs Auto durch, oder wie? Du hast überhaupt nichts gefickt. Das Einzige, was gefickt wird, bist du. Zeit für ein bisschen Spaß! Wie schnell laden sie meine. Puh. Wo denn noch? Alter, was? Alter, ich hab keine Stims mehr. Was wär denn wohl? Ach, da hinten, Alter, was bist du für einer? Die han alle eh. Kruzifix, du Wichser! Komm ich nochmal? Komm ich nochmal? Her mit der Granaten. Die machen wir noch. Die machen wir noch. Is mir wurscht. Ich muss mich nur dran gewohnen, auf welchen Tasten was für Waffen is. Zwei is Pumpgun, drei is Pistolen. Ja, das is halt vollkommener Bullshit. Charakter. Oh ja, das is gut. Handfeuerwaffen, Gewehre. Wir haben halt da in Gewehre eingeskillt, gell? Das war nicht schlau. War nicht schlau. Ja, aber für später vielleicht dann schon. Handfeuerwaffen, nein, das Thema nicht. Was haben wir da? Schnelle Nahkampfangriffe. Was haben wir da? Erhöht die kritische Trefferchance mit Gewehren und Maschinenpistolen um 10 %, während du aus der Deckung schießt. Verringert die Zeit zum Zielen. Das is ja totaler Scheiß. Mehr aushalten. Ich sag das, wie es is. Oh, vielleicht aber, das Hacken is aber auch so stark. Ah, is das schwierig. Das is so schwierig und ich muss so stark bieseln, Alter, dass ich nicht weiß, also ich. Aber Coolness is auch wichtig, Alter. Hat sich da Stealth grad von selber aufgeklärt? Hä? Es gibt einen Perk, dass du siehst, wer dich hackt. Der is doch mal nützlich. Schaltet den Demon Großer Schlaf frei, mit dem du alle Kameras im Netzwerk 3 Minuten lang deaktivieren kannst. Das is das aller, garantiert. Easy, Alter. Gib mir. 6 Minuten lang deaktivieren. Was haben wir da? Erhöht Breach-Dauer des Breach-Protokolls. Schaltet den Demon Massenverwundbarkeit frei, der die physische Resistenz aller Gegner im Netzwerk 3 Minuten lang um 3 %. Alter! Das kann man auf alle Fälle schon brauchen. Quick Hacks, Alter. Ermöglicht die Regeneration von Speicherkapazität im Kampf. Stellt alle 60 Sekunden vier Speicherpunkte wieder her. Ja, Bruder, brauchen wir. Das Neutralisieren eines Ziels, das von einem Quick Hack betroffen ist, stellt sofort einen Speicherpunkt wieder her. Ah, das is das, wer mich hackt, gell? Aber da is mir das, im ersten Moment is mir das jetzt wichtiger, weil umbringen tu ich sowieso alle. Dass ich seh, dass ich quasi wieder Speicherpunkte schneller krieg. Gib mir den Scheiß, Alter. Oh, ich bin so hooked. Ich bin so fucking hooked, dass nur noch das weh tut. Cyberdeck-Speicherkapazität wird um 4 % erhöht. Schaden von Quick Hacks wird um 0,5 und Dauer von Quick Hacks wird, okay. Das brauchen wir noch nicht. Das is, was hat denn Cyberdeck-Speicherkapazität? 4 %? Das kapier ich nicht. Ich hab doch vier so Slots, ist das net mei Speicherkapazität? Wer war das? Eisenwurzler. Bei der Pistolen linke Maustaste halten für aufgeladenen Schuss. Stimmt, gibt's ja auch noch. Crits san a Coolness. Cyberdeck ist gleich dein Betriebssystem. Wollen wir jetzt mal schnell schauen. Moment. Oh, na. Charakter. Na. Charakter. Na. Werte. Schaden, Panzerung, Gesundheit, Inventar, kritisch. Wo sieht man da das so? Unter Cyberware. Cyberware. Versteh ich net. Okay, da kann ich Mods einbauen. Markiert automatisch Gegner. Alter. Alter, das ist ja unendlich. Erlaubt es dir, den exakten Explosionsradius deiner Granate zu sehen. Erlaubt es dir, den exakten, das haben wir schon. Smart Link Cyberware für smartes Zielen erforderlich. Keine deiner Waffen ist tödlich. Kopfschüsse verursachen keinen zusätzlichen Schaden. Smartwaffen greifen vornehmlich Gliedmaßen an. Markiert automatisch Gegner, die dich entdeckt haben. Ja, bau ein, Alter. Glaub ich, erscheint mir. Alter. Ah. Puffergröße, Slots. Gut. Kurzschluss-Optik-Neustart. Speicherlöschung. Sorgt dafür, dass das Ziel den Kampfmodus beendet. Was haben wir da? Das sind quasi meine Fähigkeiten zum Hacken, oder wie? Erlaubt es dir, beim Scannen Quick Hacks gegen Ziele und Geräte auszuführen. Ja, versteh schon. Aber was genau wird jetzt da um 4 Prozent erhöht? Ich versteh nicht. Was erhöht sich jetzt durch den Skill? Was erhöht sich jetzt durch den Skill? Wo war? Quick Hacks? Wo war denn das? Na da, das war der Primärskill. Cyberdeck-Speicherkapazität wird um 4 Prozent erhöht. 4 Prozent von zwei. What? RAM-Kapazität. Was? Was für RAM-Kapazität? Puffergröße 4. Zwei Slots. Zwei normale Speicherkapazität. 4 Prozent von 4 ist halt 0. Ja, das mein ich ja. Also bringt der Skill gar nix. Außer ich level ihn 10 Level lang. Dann bringt er irgendwann einmal eins an Speicherkapazität. Das ist ja voll für den Arsch. Das braucht kein Mensch, Alter. Das Grafik, was du siehst, kriegst beim Ripperdoc. Ja, ja, das ist mir schon klar. Das mit den Augen und die Händen und so weiter. Und da gibt's ja noch unfassbar viel Zeug. Das ist ja brutal. Aber ich versuch grad, meine Frage ist, der Wert, Moment, der Wert Intelligenz erhöht mit jedem Skillpunkt, Cyberdeck-Speicherkapazität wird um 4 Prozent erhöht. 4 Prozent Speicherkapazität ist zwei. Plus 4 Prozent ist nix. Hast schon fünf Level, sind schon zwei. Ach, pro Level. Dann sind sie um 20 Prozent erhöht. Ja, aber 20 Prozent von zwei ist immer noch nix. Fünf zusätzliche Gesundheitspunkte, drei zusätzliche Ausdauerpunkte, Schaden mit Fäusten und Gorilla-Arm, Schaden mit Nahkampfwaffen, Reflexe, passives Aus und kritische Trefferchance. Ja, die war mir, ja, die gibst mir. Ah ja, meine Reflexe und das, glaub ich, wird unser, na, die drei da. Na, ein bissel was in Int schadet schon net. Fünf Gesundheitspunkte von 150 sind halt auch nix. Ja, aber es sind zumindest fünf, die ich da lesen kann. 2,03 bringt mir absolut gar nix. Null. Erst spiel mal, Herr Schutti, wie lang bist du schon da? Schlafst du oder was? Ja, schön, wenn du um Viertel nach 10 irgendwann dahertanzt und ich sag, ich mag nimmer. So. Erst spiel mal. Ja, nur Ahnungslose unterwegs. Also nur Ahnungslose unterwegs. So, jetzt gibt's mir die Pistolen, die ist aufgeladen, ja. Oh, wir sollten vielleicht mal schauen, ob wir bessere Waffen haben. Haben wir da 82 SPS? Ja, du, die nimm ich. So, abgesehen davon gheert da die Pistol neiner, sag dir i, wie's is. 72, 72. Wir haben saubere Pistolen. Saubere Pistolen. Wenn wir bei dem austauschen, haben wir da was Besseres. Und da wird eh gleich mit dem roten Pfeil angezeigt, ob was Besseres da is oder net. Das is nur Pistolen, Pumpgun besser da. Ja, einsteigen. Was is mit denen? Die Typen fahren wir jetzt einfach über den Haufen. So schaut's aus. Rennen, Motherfucker! Oh, stopp. Bevor wir das tun, speichern, weil ich echt keinen Bock hab, dass ich die Scheiße da jetzt nochmal mache mit dem Inventar. So. Ja, das war ein guter Sprung, war Absicht. Oh, jetzt hat's der gute Programmer angespannt, ja. Fick den! Jetzt wird getötet! Ja, Alter, steig vielleicht ein wenig gemütlich aus der Bude aus. Was ist los mit dir? Für was krieg ich schon wieder so viel Schaden? Easy. Smartwaffen. Smartwaffen erfordern einen Smartlink, um das volle Potenzial ihrer Zielsysteme freizuschalten. Statte dem Ripperdoc deines Vertrauens einen Besuch ab, um dir einen Smartlink installieren zu lassen. Das heißt, ich kann dann einfach grob in die Richtung schießen und sie sterben einfach. Wie lang wird's wohl dauern, bis er Crafting und Upgrades und Komponenten entdeckt? Vielleicht hab ich's schon gesehen, aber ich scheiß auf Crafting und Komponenten. Und langweil vielleicht den Stream net damit. Weil sonst heißt's, oh, spul halt einmal. Hashtag Aimbot. Pro-Gamer, ich brauch kein Aimbot! Was ist mit dem? Wieso lebt der noch? Was ist los mit dir? Spacken! Ja, da wackelt der Schädel. So! Speichern! Easy! Schön, dass ihr alle auf die Welt gekommen seid und habt Cyberpunk spielen gelernt. Ihr Vögel. Und jetzt ist Ruhe! Das Spiel macht mich fertig. Zu viel Input, trotzdem super. Ganz ehrlich? Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Very nice. Und wieder 20 Minuten um. Brutal. Brutal, Alter. Hauptmenü, damit ein bissel Musik läuft. Nein, einfach keine Hobbys, hätt Birgit gesagt. Ja, ich auch nicht. Kaum mal. Ich hab jetzt wie viel Playtime? 4 Stunden ungefähr. Muss gelangen. Muss gelangen. Was ist da eigentlich los? Ach, das ist Ding. So. Weißt, bei die einen starten, spielen nicht, die anderen schmatzen gescheit daher. Bis ich dann irgendwann vor einer stehe, da fangen sie zu zittern an. Oh Gott, der Birger! So, Freunde der Sonne, was soll ich sagen? Alter, jetzt hat Spiel angezogen und zwar volle Granate. Ich hoffe, das bleibt so. Haben wir irgendwelche Grafikfehler gehabt? Nicht viel. Bei ihrer, bei der Tussi, bei der Grantigen hat irgendwann einmal der Hax durch den Rock durchgeschaut. War mir das Einzige, was mir aufgefallen ist. Also ansonsten keine Glitches, keine Grafikfehler. Läuft butterweich. Ja, butterweich, nee, es läuft weich. Butterweich tat's auf 144 Hertz Anschlag laufen. Okay? So. Ich hab RTX auch aus, übrigens, Herr Sprenger. Weiß gar nicht, was ich sagen soll. Es wird schwierig, da bis Mittwoch nicht privat weiter zum Spielen, sag ich euch auch ganz ehrlich. Ich hoff, dass der Mittwoch, der vergeht wahrscheinlich genauso schnell und dann spielen wir's das letzte Mal wahrscheinlich nächsten Montag. Dann ist am Mittwoch in einer Woche, einen Tag vor Weihnachten, Blödschmatz-Stream, ja, blablabla, und dann bin ich mal 2 Wochen nicht da. Die darauf folgenden 2 Wochen ist Weihnachten und Neujahr und da werde ich nicht streamen, da werde ich Gut, wie's mit der Arbeit ausschaut, das weiß ich noch net. Da is allgemein momentan jetzt durch Lockdown alles a bissel schwierig. Und da werd ich's mir dann privat gönnen. Und was wir nach der Winterpause dann tun, weiß ich noch net. Weiß ich noch net. Wir werden sehen. Was wir auf alle Fälle einmal dazwischen tun können. Ich bin seit 2 Wochen, läuft mein Browser-Game wieder. Werd ich jetzt mal a bissel schmatzen. Wann geht's im Januar weiter? Das is schon wieder so gschissen laut da. Wart einmal. Test, Test, Test. Ja, jetzt hör ich mich selber, das is gut. Jetzt passt's auf. Da können wir noch schnell drüber schmatzen. Heut is der 14., der letzte Stream. Der letzte Stream für dieses Jahr. Mein Kruzifix, tu den Ding her. Der letzte Stream für dieses Jahr ist am 23., einen Tag vor Weihnachten, das ist am Mittwoch in einer Woche. Dann bin ich 2 Wochen weg, dann ist der erste Stream, so wie ich das sag, am 11. Januar. 11. Januar, Montag geht's dann weiter mit was? Weiß ich net. Vielleicht geht's dann mit Cyberpunk weiter. Vielleicht suchtelt man mir so hart WoW, dass ich für Cyberpunk gar keine Zeit net hab. Vielleicht suchtelt mir aber auch Annex so hart, dass ich die ganze Zeit programmier und Cyberpunk net weiterspiel, dann spielen wir den Stream weiter. Vielleicht spielen wir ganz was anderes. Ich weiß es nicht. Der Breselfetzen schreibt: Ed Birger ist eine Kaufempfehlung. Ganz ehrlich, was ich jetzt von der Mission gesehen hab, und wenn das so bleibt, wenn das das Level halt, wie die Dialoge gemacht sind, wie die Charaktere gemacht sind, alles rundum. Ich muss natürlich a bissel ins Spiel reinkommen, das ist alles a bissel viel auf einmal. Ansonsten, Hut ab. Bis jetzt ja. Bis jetzt ja. Und Herr Schöffauer, der Name, wenn normalerweise wieder, ich weiß nicht, ob noch Mods da sind, offensichtlich nicht. Dieser Name fällt hier nicht. Okay? Dankeschön. In kurz jetzt grad, ich find's bis jetzt, das war jetzt verdammt geil. Und ich versteh nicht, warum sich alle aufregen. Ich kann nicht hergehen mit einer Basic PS4 und einer Basic Xbox und mich dann aufregen, weil's bloß 20 Frames hat. Was haben denn die Leute gemeint? Es ist natürlich schon ein Stückerl frech, dass CD Projekt Red es so bewirbt, dass es läuft. Ich mein, ja, es läuft auch, das ist auch in Ordnung. Aber ganz ehrlich, Herr Schöffauer, darf man nach dem Grund fragen? Nein, weil ich über den Typen nicht red, ganz einfach. Fragst ihn selber. Kasperlkopf, der. Wer mir mit dem kommt, kann sich bitte sofort verpissen. Sofort, immer und ewig. Uzi! Im Januar ist der Boden gefroren. Da glaub ich, schaut's auch mit dem Carport schlecht aus. Ja, das wird schlecht. Da kriegen wir einfach die Schramm nicht im Boden rein und die Betonpfosten da rein betonieren und was weiß ich was, das haut einfach nicht hin. Da müssen wir warten, bis wieder, weißt du schon, Boden auftaut. Der Bierwunder schreibt, CD Pro hätte das Spiel halt nicht für PS4 rausbringen dürfen. Ja, das ist richtig. Da teile ich die Meinung, aber ganz ehrlich, man muss auch selber draufkommen, dass das nicht laufen kann. Ja, man ist halt so overwhelmed und so gehypt, dass man einfach betet, wie soll ich sagen, dass man einfach da, das funktioniert, ja, wird schon gehen. Man weiß aber insgeheim ganz genau, fuck, na, wird nicht gehen. Der Schäfer schreibt, oh, da hat's was gegeben. Gottes Willen, Alter. Woher kennst denn den überhaupt? Von seinem TikTok-Bullshit, da wo er mit Gnade versucht, ich zu sein. Weil er auf YouTube nichts reißt. Weiß ich nicht. Das ist die, wahrscheinlich, das Geile ist ja, der hat sich vor 3 Wochen versucht, bei mir zu entschuldigen. Und hat alle Videos von ihm runtergenommen auf YouTube. Und genau das ist der Grund. Das ist jetzt auch der einzige Grund, warum ich da überhaupt grad drauf reagiere. Genau das ist der Grund. Weil nicht Leute fucken. Das ist so schön. Das ist so schön, Alter. Und dann hockt er bei First Dates drin und ich sitz da und denk so, Alter, von dir hab ich mich verarschen lassen müssen, so ein schlechter Witz, Mann. Die Videos kennst du nicht, ja, weil er's offline genommen hat, vor kurzem. Naja, egal. Teppich auf, da kehren wir den ein und dann machen wir wieder zu. Dieser Name fällt hier drin nie wieder. Es gibt eigentlich allgemein die Regelung an meine Moderatoren, wer den Namen schreibt, kriegt einen Bann. Auf Lebenszeit. Unwiederbringlich. Ganz einfach. So. Kommt einmal wieder ein Bastelstream, Maxi King? Das ist eine gute Frage, weiß ich noch nicht. Momentan, das hat mich so hart gehookt da damals vor 2 Monaten und jetzt, das steht alles so umeinander. Wie es halt über ist. Schadenfreude ist die schönste Freude. Ja, es hat besser funktioniert, die gnadenlose Wegignoriererei, als ich dachte. Ja, jetzt hat er, was ich so immer wieder mal, schicken mer Facebook und Instagram und so weiter, schicken mer Leit so kurze Videos und dann hab ich so a bissel mitkriegt, was er mittlerweile so macht und so, ja. Wie hab ich irgendwo, hab ich mal so vier Zeilen Text zusammengeschrieben. Wennst net singen kannst, dann wirst Hip-Hopper. Wennst auf YouTube nix reißt, wirst TikToker. Das is alles, was mir dazu einfällt. Ja, steht irgendwo, ja, das is in a nutshell. Brr, da stellt's mir direkt Hoor auf, wenn ich drüber nachdenk. Brr. Pfui Deiwel! So, ich möcht jetzt mehr von dem Beef hören, is doch lustig. Da gibt's kein Beef net. Das is aber lächerlich. Bitte, ich brauch Gegner und keine totalen Vollspasten. Danke. Oster, @BiergerzocktFact. Deutschland hat, was? Deutschland hat im Cyberpunk-Universum schon wieder net Finger von Polen lassen können. Die können, da kenn ich mich zu wenig aus im Cyberpunk-Universum. Tut mir leid. Gönn dir is mega geil. Christian Leitner, ich weiß net, was du meinst. Das is kein Beef, das is a Beefy. Ja, net einmal das. Außerdem is schon laut, das is schon so lang her und es is so lang versucht worden und es is so gnadenlos versagt worden, dass ich keinen Witz, also is aber lächerlich, ey. Kurz gefragt, meinst, dass die PS5 bald wieder zu bestellen gibt? Mei, puh, das kann ich net sagen, ey. Kann ich net sagen. Momentan durch die ganze Corona-Scheiße und so weiter haben halt Elektrogeräte, vor allem Konsolen, massiv, massivst vergriffen. Was möchtest du machen? Ich glaub, das wird noch e Zeit so bleiben. Ich sag dir auch ganz ehrlich, ich tät mir sofort zum Beispiel neue Grafikkarten kaufen. Obwohl ich's nicht brauch, aber ich bild mir einfach eine ein. Aber es bringt einfach nix. Du kriegst keine. Hä? Da wo die Retail 3080er von Nvidia 700 Euro, glaub ich, kosten soll, die kriegst du keine. Und wenn du eine kriegst, dann zahlst du en Tausender. Oder irgend sowas. Und selbst die kriegst du nicht. Also denk ich mir so, nee. Da tu ich mich gar nicht, da stress ich mich gar nicht, dass ich probier, eine zum kriegen. Ich mein, ganz ehrlich, Cyberpunk lauft sauber. Ich wüsst nicht recht viele Spiele, die wahrscheinlich mehrer brauchen demnächst. Klang mindestens noch ein Jahr. Und wenn ich Mitte nächstes Jahr vielleicht eine krieg, dann kauf ich mir eine. Schauen wir mal. So, jetzt pass Obacht. So. Crisis 35 fragt, wie heißt denn das Browser-Game? Über das wollten wir eigentlich reden. Jetzt pass auf, My Browser Game. Warum sag ich My Browser Game? Warum? Weil's ich programmiert hab. Ganz einfach. So, ganz wichtige Information. Das is ein Spaßprojekt. Das hab ich vor sehr langer Zeit angefangen. Dann war's eine Zeit lang offline und jetzt ist's wieder online, seit 2 Wochen. Wer davon wissen will, und es is nur zum Ausprobieren, der Wipe kommt, das erklär ich gleich noch kurz, ich hoff innerhalb von 5 Minuten. Ich mag nicht erklären, um was das geht. Ein Browser-Game is ein Browser-Game, die sind alle relativ gleich. Allerdings is meins besser wie der Rest. Behaupte ich jetzt einfach mal, is natürlich noch nicht fertig. Ah, ein Browser-Game is nie fertig. Ich mag mich in dem Browser-Game nicht dazu verpflichten, das in mein Programm aufzunehmen. Von da. Ja? Oder allgemein in allem, was ich so mach. Is ja nicht bloß Streamen oder Videos oder Muse oder mei Handy-App und dann kommt jetzt das Spiel noch dazu, was soll ich noch alles machen? Und eine normale Arbeit hab ich auch noch, wenn wir mal so drüber schon dabei sind. Darum, da haben mit Sicherheit Fehler drin und wir haben einen Haufen ausgemerzt. Wer davon wissen will, kennt's zu mir in Discord rein. Da gibt's einen Kanal, einen Textkanal, da geht's nur um das Spiel. Da steht drin, wo du das findest und so weiter. Warum sag ich das jetzt so? Weil ich nicht möchte, dass sich innerhalb von 2 Minuten jetzt da 500 Leute registrieren und morgen 480 davon weg sind. Wer kennt OGame, wer kennt Travian, wer kennt die Stämme und so weiter? Sowas ist es. So. Ja. Ansonsten fällt mir eigentlich nix mehr dazu ein. Außer, es kostet natürlich nix, wie alles andere, was ich so mach. Was macht das Spiel besonders im Vergleich zu anderen Browser-Games? Es ist ein klassisches Browser-Game, das war Absicht. Es läuft best played auf dem PC, nicht am Handy. Es geht auch am Handy, aber da ist es ein bissel unkampert. Was noch? Ich mag mich nicht dazu verpflichten, das ins Programm aufzunehmen, weil ich sonst Ka Land mehr seh. Ja? Ich hab jetzt momentan da sehr viel Spaß dabei, dass ich weiter tue und Fehler ausmerz und was weiß ich was alles seh. Und je mehr Leut das mitmachen, desto mehr Fehler findt man. Aber ich mag net hergehen und auch noch mir einen Zeitplan zurechtlegen, wann was fertig wird oder net. Außer gewisse Leut stoßen ins Team und da gibt's net viele, die, wo ich da ins Team hineinlassen würde, dann schaut die Sache anders aus. Was noch besonders macht, es gibt keine bezahlbaren Inhalte. Bis jetzt, Stichwort bis jetzt, Hashtag Wichser, die dir einen Vorteil bringen. Ganz furchtbar wichtig. Also momentan gibt's noch überhaupt noch gar keine bezahlbaren Inhalte, aber wenn man das ins Programm mit aufnimmt und ich da regelmäßig da was mach, dann wird's vielleicht mal irgend sowas wie Skins oder irgend sowas geben, aber niemals, wie das in andere Spiele so is, dass du Bauzeiten verkürzen kannst, mehrere Rohstoffe, Cosmetics einfach. Ja, genau, Cosmetics ist der richtige Begriff, Herr Sprengi. Cosmetics für Fancy Base zum Beispiel. Wie dei Kolonie auf der Karten ausschaut. Irgend sowas. Irgendwelche Nice-to-have-Gadgets, ja, was weiß ich. So Zeitanzeigen, wann deine Lager voll sind, Zeitanzeigen, solche Späße halt. Was das Leben einfach ein bissel einfacher macht, aber dir keine konkreten Vorteile im Spiel bringt. Ja. Du kannst dir zum Beispiel, das kannst du theoretisch in Excel selber programmieren oder selber zusammenbasteln, wann dein Lager voll ist. Und so mit einer Art Premium-Account siehst du dann einfach die Sachen. Ein paar. Nicht viel, einfach ein paar. So, ja, dann kostet so ein Premium-Account, was weiß ich nie, im Monat ein Zwickel 50, ein 3 Euro, 5, ich weiß nicht, keine Ahnung, was da so gang und gäbe ist, hab ich mich nie damit befasst. Das ist das Maximum, was vielleicht irgendwann, also wir fucking, was weiß ich, man, die Beutel für die anderen Kolonien muss irgendjemand machen, et cetera. Das ganze Payment-System da. Und sowas existiert noch nicht. Das dauert ewig. Keine Ahnung, vor allem, wenn ich das allein mach. Irgendwann, ich möcht's bloß einmal gesagt haben, damit's nicht heißt, aber du hast gesagt, das ist umsonst. Okay. Ja, ansonsten wird's ein Wipe geben. Mein Plan ist sowieso, normalerweise haben die neue Runden sowieso um Weihnachten rundum gestartet. Und wenn's einen besseren Zeitpunkt für eine Browser-Game-Neustart-Runde gibt als jetzt, dann sollte man bitte sagen. Das heißt, wenn ihr hier jetzt registriert, alles in Gremien, könnt ihr drin machen, was ihr möcht. Probiert's mal an, spielt's ganz mal, eure Meinung interessiert mich natürlich. Fehler interessieren mich auch, schwere Fehler. Ich glaub, dass mittlerweile eigentlich alles bekannt ist. Ja. Was schreibt der Rarfact TV? Schreibt, das Game wurde vor 7 Jahren geteased für sowas. Haha, voll scheiße, Sürxi. Ich weiß nicht, was er mir sagen möchte. Meinst du mich oder redet ihr grad untereinander? Zur Not verschieb's einfach ein paar Mal, wird's mehr gehypt. Spiel's online, kann man jetzt spielen, kannst du jetzt registrieren und spielen, wenn du lustig bist. Und es ist mittlerweile ist wirklich sehr solide, es funktioniert eigentlich so gut wie alles, es gibt keine gravierenden, schweren Fehler irgendwo. Es ist mittlerweile auch schon relativ komplex. Das, glaube ich, erwartet, wenn er es noch nicht gesehen hat, keiner, der sich da jetzt registriert. Der Rarfact TV schreibt, das Game ist nicht so nice. Weil? Was für ein, redst du mit mir? Das Game ist shit. Was für eins? Wovon redst du, Alter? Meinst du Cyberpunk oder redst du von meinem Spiel? Ich weiß nicht, von was du redst, Alter. Kein Mensch weiß, von was er redet. Ich glaub, er ist besoffen. Bist du bummvoll? Ja, wenn du, also Cyberpunk. Ja, Game is shit. Ja, dann geht's doch. Was, das interessiert mich nicht. Okay. Das sind halt immer die Leute, die von der Spieleentwicklung keine Ahnung haben. Die denken immer, man plant ein Spiel und genau so wird's. Ja, so wird's nicht. So wird's nicht. Wenn ich überleg, wie krass sich über die Jahre mein eigenes Projekt geändert hat, weg von dem Originalkonzept. Ganz ehrlich, ich hab für NX nie ein Konzept gehabt. Außer unser Browser-Game von vor über 15 Jahren oder so, keine Ahnung. Ja. Und abgesehen von dem, Deppenkommentar schon wieder von: Das Spiel wurde vor 7 Jahren geteased, bla. Was glaubst denn du, wie lang GTA 5 zum Beispiel in Entwicklung war? 2,5 Jahr oder was? Naja. Was heißt Annex eigentlich? Heißt Annex eigentlich was? Also Abkürzung, ja. Sollt Abkürzung für annektieren sei. Auf Englisch heißt es nicht, ich glaube, heißt's Annexion. Heißt so viel wie Gebiete besetzen. Und es geht darum, dich auszubreiten und Gebiete zu besetzen. Naja, Geschmäcker sind verschieden und das ist auch gut so. Schreibt die Frau Wife und da hat er wohl recht. GTA war besser. Sorry, ja, dann geht's GTA zocken. What the fuck? Dann rede mal ohne Akzent, verstehe nichts. Ja, geh di da schießen. Sam Crow aus Japan, dankeschön. Bierwunder, okay, cool. Wie heißt jetzt dei Browser-Game, beziehungsweise wie kann man's finden? Giant Exe. Gehst du in mein Discord und dann gibt's da en Kanal, so wie's Spiel heißt, da gehst du rein und dann findest du's. Papa, 10:30, ich möcht jetzt schlafen und bin Dirndl. Als Birger-Dirndl schlaft man, ich sag! Raw Fact TV, nee, das Spiel ist unnötig. Ja, oder du bist unnötig. Kann jetzt den Typen mal bitte jemand aussebannen? Muss ich selber mal, ist das euer Ernst, Leute? Was soll denn das, Alter? Was, du kommst einer und nervst einfach nur. Was ist das für eine Art und Weise? Überleg mal, what the fuck, Alter? Was? Ja, nobody gives a shit, Alter. How about that? Nobody gives a shit, dude. Aber 7 Jahre umsonst, es tut mir leid. Ja, ich glaub auch, dass CD Projekt Red mit Cyberpunk ganz massiv ins Klo gelangt hat. Wahrscheinlich ist das so. Also, wie kann man so unfassbar wenig. Ja. Nein, das ist Scheiß. Alter, lern einmal schreiben, Alter. Was ist das? Was ist das? Was ist das? What? Ja, dankeschön. Wiederschauen, Alter, du nervst, Alter. Wo ist der andere? Wo ist der andere? Schreib halt nochmal, was du nervst, Alter. Woher, ganz ehrlich, I use Twitch every day, der schreibt, woher kommen auf einmal die Affen im Chat? Das hab ich mir ehrlich gesagt auch grad gefragt. Die kommen schon wieder im Rudel und gehen die Leute auf den Sack, weil sie sonst kein Leben nicht haben. Wow. Kasperl. Wenn man dran denkt, wie groß das die Firma ist für das, was sie aufgestellt haben. Also CD Projekt Red. Ja, die haben halt aus dem Witcher so viel Geld rausgezogen, das ist auch klar, dass da, und ganz ehrlich, ich find das Spiel ist jetzt geil. Kannst sagen, was du magst. Gibt's noch en Bleedschmatz vor Weihnachten? Genau. So, weiter, jetzt rede ich noch schnell 2 Minuten zum Spiel. Ah, Ruhe jetzt. Einige registrieren, bla bla bla, und anspielen, passt, passt, passt. So, Ende der Woche, wahrscheinlich am Wochenende, werde ich einen Wipe veranstalten. Das heißt, ich werde alle Accounts löschen, alle, den kompletten Inhalt in dem Spiel löschen. Und dann werden wir am wahrscheinlich Mittwoch vor Weihnachten, Nachmittag irgendwann, eine neue Runden starten. Das heißt, neu registrieren, eine, und dann machen wir auf die Nacht en Bleedschmatz, am Mittwoch vor Weihnachten auf die Nacht en Bleedschmatz und parallel ein bissel Annex spielen. Ja, ich spiel dann auch da. Ja, fertig. Easy peasy. Also wer will, bitte. Wer's außerfinden will, Discord, Browser-Game, bla bla bla. So, und jetzt ist Ruhe. Kinder, vielen herzlichen Dank fürs Zuhören, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Press F for Respect für die Moderatoren. Press Minus, Minus für die Spasten im Chat. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns am Mittwoch. Eine Nummer, freilich spielen wir weiter, Alter. Ich muss mich ziemlich anstrengen, dass ich nicht privat weiterspiele, aber das wird schon. Und jetzt muss ich so dermaßen zum Pissen wie ein kleines Schuldirndl. Weil ich glaub, da ist eh schon ein Tröpferl im Jogger, oder? Du Hashtag Tröpferl im Jogger! So, jetzt schleicht's euch. Ich wünsch euch was. Ich hoff, euch hat's taugt. Ich hatte Riesenspaß. Die 2 Stunden sind vergangen wie nix, oder? So plupp vorbei. Geile Nummer. Hashtag Hosenunfall, korrekt. Und jetzt schleicht's euch. Wir sehen uns am Mittwoch. Vielen herzlichen Dank, Leute. Bis dann. Gute Nacht. Habe die Ehre. Da haben wir schon wieder so viel Scheiße.